Heute waren wir aber dermaßen synchron. Mr. Simi Boy hätte ich jetzt fast gesagt. Hätte ich aber nur fast gesagt. Gib mir mal, kriegst du dir daheim. Ich hab keine Ahnung, ob man mich schon hört oder sagt oder sonst irgendwas. Ich hör mich nicht. Das müsst man aussitzen. Der scheiß Monitor hängt auch schon wieder auf halb 8 Uhr an. Was ist da los? Wieso blinken da lila Sachen im Hintergrund? Verstehe ich nicht. Ich mach die Scheiße ausbiegen. Was ist denn der Krampf? So, das erste, ich darf mir jetzt normalerweise selber sehen. Da steht jetzt halt, diese Inhalte sind derzeit nicht verfügbar. Bitte versuche es später erneut. Hat das Problem seit 2 Tagen noch jemand auf YouTube, dass er jetzt Video, das erste Mal startet, die Scheiße da dort steht und wenn er dann nein lädt, dass dann geht? Bin ich da der Einzige, der das Problem hat oder ist das, was ist da los? Was ist da los? Da sagen so viele ich hab keine Ahnung, ob er mich sagt, aber warte mit die scheiß Direktor ABC-Werbung, ich hab keine Ahnung, ich hab seit 3 Jahren keine Werbung mehr gesehen. Da sagen so viele ich hab keine Ahnung. Jetzt schau ich her, jetzt sage ich mir selber, keine Ahnung, ich muss jetzt mit nein, ja egal. Ist so wurscht. Der Flash hat dasselbe Problem, deswegen weiß ich, dass das Gott sei Dank nicht an meinem Kanal liegt, weil sonst hätten sie mich vielleicht ja doch aus dem Leben bannt, ich weiß es nicht. Jetzt sagen wir erst einmal, grüß Gott beieinander. Bürger, 20 Micker. So, passt. Ich seg dich nicht, Nügelneider sagt mir nicht, das glaube ich ja nicht. Kauf ich dir nicht ab. Timmy Boy, was da los? Ich höre und sehe dich schon, das ist recht. Das klangt überall hin. Wir geschissen auf die anderen 400. So, grüß mal einen Haufen, mir nichts passiert. Dann machen wir einen Gemütlichkeit. Habe die eine Hand! Den PvP-Plays, den Herzkini, die Steffi, den Rüsemike, den Leck mir Marsch, an den Walmano, an den Philipp, den Vlogger, an den Brücki, an den Harry Proper, an die Shinra, an den von hinten, an die Steffi 03, das andere die Steffi, die muss man dazu sagen, an die Nummer, an die Misa, an den Adina, glaube ich kann mich erinnern, an den Stacke und jetzt mal nicht mehr. War schon wieder, schön. Das Problem ist bekannt und nervt. Ja, schön, wenigstens hat es noch jemand. Passt. Bin ich schon befriedigt. Ich bin aber generell leicht zu befriedigen. Sagen wir so, wie es ist. Man kann auch nicht mehr nach neuesten Videos filtern. Das tue ich nie. Ich klicke einfach irgendeinen random Schrott auf meiner Recommendation-Seite noch und das läuft dann den ganzen Tag dahin. Bloß mittlerweile kriege ich es zumindest mit, wenn das Video wechselt, weil jetzt mal, wenn das Video gut ist und ein neues Video kommt, steht dort, dieser Inhalt ist derzeit nicht verfügbar. Dann habe ich gestern kurz einen Schlaganfall gekriegt. Dann habe ich gedacht, was ist denn jetzt? Sperren Sie jetzt mein YouTube-Konto, dann. Was das eben ist. So, wie geht's euch? Schaut mal gut aus, oder was? Heute ist der Tag gekommen. Was soll jetzt das? Frage ich mich auch. Löwenzap, merci dir. Schnutschi, merci für 4. Warum ist das so gezeigt worden? Schnutschi, bei dir weiß ich, du sitzt in der Schweiz. 34 Monate haben bei euch so viel wie bei uns 3,4. Schnutschi, merci dir für deinen Resub. Leider Gottes werden in die ersten 2-3 Minuten die Alerts nicht angezeigt. Von YouTube. Das ist ein bisschen bitter. Aber schauen wir mal, ob der Luki Bergmann angezeigt wird. Ich weiß es nicht. Luki, servus. Spendenaufruf für Geldgeiler. Go, go, go. Nicht ganz richtig geschrieben. Luki! Merci für den 50. Löwenzepp, aber die Ehre Bürger, es fucking schöner Green Hell Stream. Spielen wir mir Resident Evil gleich, wenn es rauskommt. Der Gilstoff. Welche Frage ist das? An dem Freitag, an dem es released wird, ist selbstverständlich ein Stream. Du weißt, was jetzt kommt. Hätte Schnutschi war Joke natürlich. Merci dir. Ja, mein Michael, du weißt auch, was jetzt kommt. Halt doch dein Maul! Leertasten, Michael. Merci dir, das ist 2 und du weißt das. Außerdem hast du keine Zeit nicht gelesen, du musst irgendwelche Veranstaltungen veranstalten. Veranstalt du mal! Fix! Merci dir. Pelo, merci für 45 Monate, aber tritt miteinander, einmal wieder am Start. Heine, Chefe! Schauen wir mal, wie weit das mal kommen. Das Sterben hat heute ein Ende. Mir den Plan verrate ich gleich, ob wir jetzt weitermachen. Frau Holm! Mit 62 Monaten einer Pfeffert. Grüezi fix auftritt. Grüße aus Brandenburg. In Brandenburg ist mal wieder jemand gegen einen Baum gegurkt. Das ist das Einzige, an was mich erinnert, wenn ich Brandenburg irgendwo her oder lese. Ich weiß nicht mehr. Das war von irgendeinem Comedian, wird nicht geheißen. Brandenburg. Ist wieder mal jemand gegen einen Baum gegurkt. Wir waren jetzt gleich wieder, ich weiß mit Sicherheit einer von euch. Mir fällt der Name nicht mehr ein. Das ist lang her, das ist 20 Jahre her oder so, wo ich das. Frau Holm, merci dir. Spiegmeister, merci für deinen Zwiebelhaut. Tritt miteinander zurück. Er baut schon mal, merci für 34 Monate. Servus. Wanderschuhe und Rucksack schon zusammenbaggelt. Hashtag Zero Dip. Den brauchen wir einen. Bodo Watzke? Nein. Da Grebe was! Ja, Capricorn, absoluter Pro-Gamer. Vielleicht hat das noch jemand anderes geschrieben, aber es war der Reinhard Grebe, ja. Absolut richtig.
Großartig. Großartig. Brandenburg. Das ist großartig. Ich liebe es. Lömse, wann kommt noch ein Riesi raus? Am 27. Februar, glaube ich. Warte, lass uns schnell luren. Ja, 27. Februar, 20 Uhr, kannst du da gleich einmal hinschreiben. Was ist da wieder los? Was ist Habeldülde? Lübelda. Timmy, merci dir. Und sog dann just MÖRCY Euda. Dann warte ich noch Minuten und sag dann Just Merci, Alter! Dumme! Merci dir. Kuss auf die Nuss, Timmy, merci dir. Sprengi, lese ich gleich. So für unsere aller Bereicherung. damit der Tag gleich mal, wie sagt der andere, damit der Tag gleich mal Struktur hat. Lieber Bambi, merci für 71 Monate. Pläne zu der Zip für Adam, Wort Carport-Steuer kommt gleich. Scheiß Carport, Alter. Haben wir das Carport jemals auf dem Jahresmerch verewigt eigentlich? Das hätte es eigentlich schon verdient. Müssen wir mal, Steffi. Aber das ist jetzt wieder so eine kleine Notiz zwischen deinen 8 Seiten, die ich dann nächstes Jahr, hätte ich jetzt fast gesagt, im Oktober wieder irgendwann kriege und dann erinnert ich mich nicht mehr dran und dann wird es schwierig. Mach eine ganze Seiten, wo einfach Carport steht. Carport wird verewigt, wenn es fertig ist. Ja, das stimmt. Alter. So, Sprengi, jetzt muss ich, was haben wir jetzt da wieder? So. Sprengi schreibt. Achtung, zuhören. Schnauze jetzt. Nein, wir schmeißen jetzt nicht mit 10 umeinander, wir lesen jetzt etwas. Was der Sprengi wieder für eine... Herr Schmidt! Merci wieder ein 10er. Das ist 2 und du weißt es, Kuss auf die Nuss. Agony of Pit, merci, wir sind 30 Monate. Domi, merci, haben wir schon gehabt. Ist ja gut jetzt! Kruzifix! Scheiß auf Schmidbauer, Money! Alles ist ja gut, aber ich weiß es selber, was haben wir da? Mr. Bam! An Bademantel Shadow Drop. Bademantel wo? Da muss ich euch leider Gottes enttäuschen, der wird in dieser Wintersaison leider nichts mehr. Der wird in dieser Wintersaison, das war zu spontan. Das gehört, ihr wisst. Heit gibt's amoi an 20er Fias Carport, dass du moi was weitergeht. Bambi, Kruzifix. Habe DRRRT und heut dein Sabbel und nimm das Göt. Da habe ich auch kein schlechtes Gewissen. Am Schluss mit dem letzten Wort hast du jetzt verraten, wo du herkommst. Darum sage ich da, Herr Bambi, merci dir. Schluss jetzt mit der Kacke. Kruzifix jetzt. Domi, das Just Mercy wieder auch oder nicht? Falle! Domi, merci. Alex, merci für 55 Monate. Kruzifix. Ich muss jetzt sprengen, ich seid Schuld lesen! Goddammit! Achtung, ich mache jetzt der Leute einfach aus und lese dann noch. Achtung, Sprengi schreibt. Hat er den ganzen Tag halt schon wieder gut drauf oder vorbereitet? Scheiße, den muss ich einmal. Das hilft nicht. Da war Hickett! So, wie war der Name? Herr Murksa! Welcome to the squad. Kuss auf die Nuss, merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, aber der Murksa! Wenn ich... Oh, lecker, jetzt hätte ich fast hergespielt. Weil i so lang nimmer du WOA. Victory-Geste helle Hautfarbe. Da sind wir jetzt alle wach, ja? Victory-Geste, helle Hautfarbe. Soll ich nicht da jetzt... Was soll ich da jetzt da aus der Schnaufe? So, Fahrzeug ist fertig runtergeladen. Los geht's. Nein, jetzt hört's wieder auf. Ernsthaft jetzt. Fix. Pelo, merci dir, das ist sauber. Du bist lang nur dabei. Deinen Namen kenne ich mindestens seit 5 Jahren länger. Kuss auf die Nuss, Dankeschön, das ist sauber narrisch und egal wie lang irgendjemand nicht da war, 100er ist nie. A Fufi für'n Bodemontel Grott Oblivian Ramaster und Bürgerstream Beste. Schöne Grias aus Österreich.
ist halt wieder einer von diesen Tagen. Ist halt einer von diesen Tagen. Wo wir jetzt bis um Viertel nach 8 da sitzen und umeinander ranten, ja? Schluss jetzt. Seriously. Wir müssen immer noch einen Sprengis einen Scheißschrott lesen. Schluss. Leid, ohne Scheiß. Pelo, merci, sauber zu übertrieben. Herr Ebner, die habe ich auch schon tausendmal gesagt, sauber zu übertrieben, Dankeschön. Cat Lady. Ich kann gar nicht mehr, was ein Schelz reißt. Cat Lady, welcome to the squad. Merci, nein, kein Quatschspielbaum, Mann. Den haben wir erschossen und im Dreck liegen lassen. Einen fetten Huren, den fetten. Sich vor Lachen auf dem Nein, nein. Schluss aus. Pfui. Pelo, merci. Cat Lady, welcome to the squad, Mr. Ebner. Dankeschön. Schluss. Viel Spaß mit Oblivion. Herr Mama Bavaria, welcome to the squad. Schluss jetzt. Ich mag nichts mehr hören und nichts mehr sehen. Ich lese es und spreng es in Scheiß. Ist mir scheißegal, aber wo ist denn jetzt wieder? Hier, Listen ist 8 Kilometer lang. So, nein, du musst nicht einmal schauen. So. Carport vor GTA 6. Sich vor Lachen auf dem Boden wälzen auf an geilen Stream grinsender Smiley. Wenigstens wird nichts vorgelesen. So, jetzt springe ich. Wenn die Geschlechtszum... Wenn die Geschlechtsumwandlung von Frau... Auf der Bierbing steht ein kleiner Psoffener. Der sitzt beim... Das ist übrigens die bildliche Darstellung aus dem letzten Lochpfeife. Falls das noch unklar war, was das bedeutet. Für manch Preis, der zuschaut oder so. Mr. Bär, Arme nur cool. Why can't this Gott Schluss jetzt? Spreng ich, nochmal. Wenn die Geschlechtsumwandlung von Frau zu Mann ohne Komplikationen verläuft, war das dann eine gute Entscheidung? Eiver! So, ich starte jetzt das Spiel, weil that escalated quickly. Ja, was das eben ist, ne? Kruzifix. Jetzt haut's ab, ohne Scheiß. Haut's ab jetzt! Moser, merci für 55 Monate. Selbstseil, merci für den Zwickel. Mr. Bär, Armen und Kulm, merci für die Mitgliedschaft. Freier, merci für 36 Monate. Iron Sky, merci für 13 Staudi, merci für den 10er Pilo, merci für den 20er Rest, merci. Jetzt haltet die Schnauze, ich raste aus hier. Mir Speibetz! Hallo, jetzt aus! Oh, da muss ich mich wieder ein bisschen verschirmen, gell? Da haben wir uns am Montag ein bisschen, ich schätze grober so. Der Pro-Gamer von Welt sagt, genau da sind wir richtig. Mit der Menge aufrücken. Kennst du das selber wieder nicht, oder was? Warum sagt ihr da schon wieder keine Späne? Ja, das möchte ich aber hoffen. So, der rote Rahmen, der muss weg. Das ist nix. Das ist nix. Warum hängt die Kamera eigentlich so? Was ist denn da wieder kaputt alles? Klangt doch so überall hin. Weil es ist schlechtes Marketing. Hier, das Mikrofon ist vor dem Vollbier-Squad-Pulli. Vielleicht fragen sie 10.000 da draußen, wow, leck, was ist denn das für ein geiler Pulli? Wow, leck. Ja, gern. Wo gibt's denn den? So, der Futzen. Speimer. So, jetzt beißt du mal Obacht. Was wir mir jetzt tun? Wir haben jetzt 10 Stunden, ein bisschen mehr auf dem Tacho in dem Spiel. Wir haben uns durchgequält, aber wir haben uns durchbissen und wir haben survived. Wir haben einen Haufen Leute umgebracht, weil letzten Freitag nicht da war. Da war eine 4-Stunden-Session. Haben wir sauber reingebrüllt. Und ich glaube, dass wir finally so gut wie es geht das Spiel so verstanden haben. Und ich glaube, die Survival-Geschichte, ich weiß ja nicht, was noch kommt, ja, ist ja klar. Aber ich glaube, dass wir es, was das betrifft, so gut, wir haben uns sauber erfangen, wir haben gut dabei, wir haben eine Rüstung, wir haben einen Haufen Equip, wir haben Waffen und was weiß ich, was alles für ein Scheiß, dass wir ganz gut dabei sind. Also der Survival-Aspekt, der war wirklich super fucking awesome. Habe ich lange nicht mehr erlebt in einem Survival-Spiel, da ist wirklich jede Entscheidung, eine falsche Entscheidung, du bist von der Schlange, bist tot. Oh, ich trinke da vom Wasser und du bist tot. Und so weiter und so fort. Ich glaube, das haben wir ganz gut, glaube ich, ganz gut hingebracht.
Für mich gilt dieser Part für mich als durchgespielt. Ha? Mastered. Mastered, geout-pro-gamed. Und was wir mir heute jetzt machen, mich interessiert nämlich die Story. Das ist also ein bisschen sehr suspekt, was da passiert. Wir telefonieren mittlerweile wieder oder Walkie-Talkie mit unseren Alten. Die erzählen uns irgendeine Story von der toten Geschichte und sagt uns nicht, wo von der toten Sau, Entschuldigung. Und erzählen uns eine Geschichte von wegen, irgendwas ist komisch, ja, mach du einfach weiter. Und das möchte ich herausfinden, was da los ist. Ich hoffe, dass das nicht noch 5-mal streamen dauert. Das sage ich auch ganz klar, wie es ist. Und damit das nicht, hoffentlich, noch 5 Streams lang dauert, machen wir es folgendermaßen. Wir stellen mir das Spiel nämlich... So, wir sind auf Einführung gedrückt, oder? Ja, ist wurscht. Wir stellen mir das Spiel auf leicht. Warum? Dann ist nicht ganz so viel Walkie-Talkie ist gleich Latschi-Tratschi. Okay. I'm here. Hey! I made it! Wie lang, ich möchte jetzt wissen, wie lang ziehst du in deinem Leben den Witz, dass Walkie-Talkie gleich Latschi-Tratschi heißt? Mit dir mit. Das möchte ich jetzt wissen. Ich will es wissen. Jetzt. Den hast du nicht jetzt schnell einfallen lassen. 100%ig. Ist das ein Eintrag aus deiner Dummscheiße.txt? Spontane Eingabe? Glaube ich nicht. Na, das glaube ich nicht. I don't believe you. Nein, fortsetzen! Spiel laden! So, wann haben wir da aufgehört? Um 0 Uhr 2 Minuten. Tatsächlich. Witze.txt, ja gut, stimmt. Ich flippe aus. Ne? Sprengen nimmt seine Aufgabe wirklich sehr ernst, ja. Was ist denn jetzt? Ich hab doch auf Spiel laden drauf. Dann nehmen wir halt so, was man das? Hab ich schon auf Laden gedruckt oder hab ich auf zurück gedruckt? Ja, ist wurscht. Sprengen, du bringst mir aus dem Konzept, das ist nicht gut. Das ist nicht gut für uns. Ne? Das ist nicht gut. Jetzt mach das Spiel auf, weil ich nicht mehr in den Chat lesen will. Weil ich sonst wieder irgendeine dumme Scheiße lese, über die ich mich 5 Minuten das Loch und dann frag, was ich hier tue. So, Optionen, Spiel. Kann man da überhaupt die Schwierigkeit auf einfach stellen? Ist die eine große Frage. Kopfbewegung. Aura bereit. Cinematics, Steuerung, schnelles Aufheben. Komm mal, der Chat wurde zum Baumenü degradiert. Schwierigkeit, Birger. Schnauze. Steuerung, Grafik, Audio. Kann man das überhaupt? Nein, kannst nicht während dem Spiel. Geht nicht mehr unterm Spiel. Das heißt, wir können das jetzt nicht auf leicht stellen und dann ist alles cool. Fuck. Na gut, it is what it is. Meine Damen und Herren, kurzer Blick in den Rucksack. Wir haben Medizin dabei, wir haben einen Haufen weiße Pfeile dabei, wir haben ein bisschen Sojaklump dabei, Waffen, das ist unser Stockling, wir haben eine Fackel dabei, wir haben das. Okay, wir haben was zum Fuhren dabei, wir schauen ziemlich stabil aus und Escape. So, was geht eigentlich beim Dampfler? Schon ewig nichts mehr gehört. Weiß nicht, was da los ist. Ja, wie war's an einem Freitag noch mit der Bescherung? Du hast doch Geschichte erst 5 Minuten gespielt. Verstehe ich nicht. 55 Minuten? Ich dachte, du bist Pro-Gamer. Ja, bin ich ja, aber ich muss mir nicht unnötig schwer machen. Willst du heute ein bisschen Anleitung im Chat oder soll man den Schlapfen halten? Das ist eine richtig gute Frage jetzt. Das ist eine richtig gute Frage. Um ganz ehrlich zu sein, ich dachte, wir können einfach leichter stellen, dann verlieren wir nicht so schnell Essen und nicht so schnell Ausdauer und der ganze Bums. Das hätte ich mir jetzt eigentlich gewünscht. Da das allerdings nicht möglich ist, das hätte ich vielleicht mal vorher schauen sollen. Gut gemacht, Herr Lex, sehr gut. Das war Vorbereitung 1A. Super. Na gut, dann ist es wie es ist, dann probieren wir es trotzdem. Aber dann gibt es mir Anweisungen grob wohin. Ich mag wirklich nur noch Story machen. Ich mag nichts mehr bauen, ich mag die ganzen Bumster, das ist alles, ne. Das machen wir dann im letzten Stream, wenn wir einen Multiplayer-Stream machen, dann bauen wir den nächsten Turm, den wir bauen können. Aber jetzt möchte ich nur die Story durchrushen eigentlich. Ich möchte wissen, was da los ist.
Ja, von hinten! Wie lange brauchst du so im Schnitt, die emotional und mental von einem Stream zu erholen? Ja, bis von Montag bis Mittwoch und von Mittwoch bis Montag. Ich weiß jetzt, wie das geht mit der Werbung im Stream. Okay. Was wie viel da noch kommt, letztes Mal habt ihr mir noch gesagt, es war so möglich auf zwischen 5 und 10 Stunden. Durchs Loch und links den Fluss lang. Ja, kann tun. Sie machen mir den Eindruck, als hätten sie Ahnung. Da der wir gar nicht lange umeinander. Das ist nur Zeit für Pimmelei. Oh, jetzt ist die Frage, ist das, warte mal. Ich sehe gar nicht, wo ich bin, gell? Ist das neue Gebiet? Ich denke schon. Sind wir schon unterwegs? So. Pfeilbogen wird instant. Das ist der Teleport-Pfeilbogen, das muss man wissen. So, links den Fluss lang. Das glaubt man schon, mehrere. Einfach nur geh in die Richtung und den Rest finde ich dann hoffentlich selber. Da hat man schon gelangt. Jetzt war ein Fluss, aber ich sehe noch keinen. Schauen wir da einmal umeinander. Ah ja. Hier haben wir einen Fluss. Was ist hier los? Was ist hier los? Bruder, ihr Pfeilbogen! Ja, wie es noch weiß, dass man auf R das Aufziehen abbricht. Flusslang hat es geheißen. Warum ist denn da alles umgehauen? Was ist denn da los? Was ist hier los? Wo haut da einer mit dem Hammer umeinander? Nicht im Wasser umeinander gehen. Haben wir Dialog wählen? Haben wir nicht. Sind wir schon unterwegs. Who's there? Vogelnestal nehmen wir mit, gehen wir feiern mal. Kein Platz mehr im Rucksack. Ja gut, dann nicht. Ich weiß schon, es ist dumm durchs Wasser zum Gehen. Ich möchte eigentlich da rauf. Da ist wieder die Vulva plant. Das nehmen wir mit, warum nicht? Einfach mal den Fluss entlang. Chef, was habe ich verpasst? Da nicht noch nicht fein. Wir haben durchs Loch gegangen und dann hat da hinten noch irgendjemand umeinander geschäbert. Die Frage ist jetzt, ich habe eher das Gefühl, dass man da, kommt man da nicht irgendwo auf? Sagt doch nichts, was man da aufkommt. Ich meine, das ist ja nicht so gaudi, dass da jemand umeinander haut. Aber gehen wir mal rundum. Ich bin ja schon ein bisschen vorgewarnt worden, dass da offensichtlich keine Mane gibt. Wieso soll ich das Vogelnest nehmen? Hier. Bitch. Nehmen wir mal mit. Ah, lass mich nicht umeinander liegen. Ja, muss ja nicht umsonst gestorben sein. Nicht die kleine Schlange, aber wahrscheinlich werden wir uns wieder waschen müssen, 3 Stunden lang. Oder muss ich mich waschen? Nein. So, was haben wir da so? Können wir da rauf? Nein. Nein. Da können wir nicht rauf. Aber da können wir rauf. Ich hätte jetzt einfach das Verlangen, dass ich da hinter gehe, wo ich meine, dass ich den Ton gehört habe. Sag, was ist? Da gibt's keine Mane. Heißen die dann Wolfgang oder? Sprengi. Oh, das Scheiß. Haben wir heute wieder. Ist heute wieder. Was ist denn heute wieder? Heute ist bloß Mittwoch. Was ist da los? Kann ich mit dem Saufer zusammen, ja, wobei. Ja, gemütlich. Wie spät ist es überhaupt? Oh, es ist 3:45. Wir haben uns eigentlich noch keinerlei Gedanken über irgendwelche Lagerplätze gemacht, oder? Wenn wir mal irgendwo schlafen müssen, was der man dann? Das ist schon ein wenig ein Problem, hätte ich gemeint. Da ist ein schöner Platz zum Lager bauen. Warte mal. Wir bauen uns gleich wieder einfach bloß einen Schlafplatz. Weißt du, damit wir nicht in der Letten schlafen müssen. Wo waren die Schmarre wieder? Wo waren die Schmarre gleich wieder drin? Da, vielleicht. Ah, da brauchen wir jetzt das Fettzeug dazu. Ja, genau. Ah, da brauchen wir bloß Palmblätter oder die anderen Bleiben, 10 Stück. Das gelangt zum da am Boden schlafen, das gelangt uns. Das gelangt uns, das ist das Psychotika-Scheiß, das brauchen wir nicht. Ja, da kommt man auch nicht weitergehen. Jetzt kommt dann der Alpha Predator, ja, auf den warte ich schon die ganze Zeit. Der kommt da 100%ig. Man, das Tutorial-Gebiet ist vorbei. Du solltest dem Fluss folgen. Ja, das sind genau die Hinweise, die gingen mir übrigens auch an die Moderatoren. Ich habe jetzt kein Problem damit, wenn man irgendjemand irgendwas spoilert oder so, das gehört jetzt dazu. Das muss jetzt schnell gehen. Ich möchte wirklich einfach nur die Story durchballern, so schnell wie wir können. Weil mich interessiert, was da los ist. Wir folgen einfach dem Fluss, von dem wir gar nicht lange umeinander. Irgendwas tut komisch. Was ist das da hinten? Was blinkt da hinten so komisch? Ficken sie sich. Abhauen. Noch mehr Schlangen. Das ist schon der Löt.
Ich glaube, die Kokosnuss, die nehme ich einmal mit. Können da, weißt du das schon? Und mach auch jetzt das Ding. Das nehmen wir mit. Oh, Energizer Schwammerl. Was? Was? Wo? Schieß ins Gesicht, du Huren! Was ist das? Der Kohlenhydratofungus, den nehmen wir mit. So, jetzt ist die Frau im Fluss noch. Gehen wir schon weiter raus, dass wir da rauf müssen. Fast 1000 Zuschauer und gerade mal knapp 200 Likes. Was ist da los? Liken Sie fix. Das, was der Cross sagt, meine Damen und Herren. Und heute allerdings auch noch nicht so wirklich viel geleistet. Seit Raft habe ich es mit der Wulzau, ja. Die hat sich ein bisschen wütender angehört wie die im Tut-Gebiet. Sollte es einen Schwarzenegger treffen, bist du falsch im Wald reingegangen. Oh! Oh! Was ist denn da so? Schon wieder ist das die Schlange da unten, oder was? Ich meine, ich sag dir, du rattelst da unten umeinander, das ist mir wurscht. Das ist diese Kletterstelle, da brauchen wir einen Wurfhaken. Nein, nicht hoch, rechts rum am Ende. Okay. Alles gut. War jetzt sowieso gegangen, sag ich dir, wie es ist. Problem wird, dass es langsam finster wird. Das gefällt mir gar nicht. Und ich mag gar nicht wissen, was da in der Nacht so umeinander pümmelt. Ach, das da hinten war das Grundzerviech da. Ich möchte gar nicht. Haben wir irgendwelche Energizer-Schwammerl dabei? Nö, isst mal damit das. Die halten bloß noch nicht herstellen. Essen. Und was haben wir da noch so? Die halten ein bisschen. Das passt schon. Grunzt mir nicht an! Viech! Ja. Was ist hier los? Ja, hier ist schon Rapsen. Dann geh ich halt jetzt einfach einmal da lang. Oder geht da der Fluss weiter? Oh! Ja, ich hab schon was entdeckt. I see! Another point of interest! Ladies and Gentlemen, und möglicherweise kann man da drin vielleicht unser Bett bauen. Außer wir finden jetzt da wütend. Oh, was ist denn da? Hat da die Greta wieder Fassel Schweröl angezündet, oder was ist da los? Sprechen. Dialog freigeschaltet. Ich habe etwas gefunden, ein paar Gebäude. Mia, I found something. Some buildings. Building in the jungle. What kind of building? I don't know yet. Give me a moment. Ist das ein Drogenlabor? Meine Damen und Herren. Isn't it? Und was weiß denn sonst? Wo haben wir mich da eigentlich? In welchem Land? Die Gebäude, die ich erwähnt habe, sehen verlassen aus. Vielleicht eine Drogenfabrik? Those buildings I mentioned look like they're abandoned. Drug factory, maybe? Wait, what? A drug factory? Here? Oder Are ein you sure Becken? there's no one in there? Zum Antworten gedrückt halten. Scheint vor kurzem benutzt worden zu sein. Sieht verlassen aus. I haven't seen anyone, but a place like this should have been guarded, right? I don't know, but someone might show up. Don't linger. All right, well, I'll let you know if I find something useful. Einen Sack Blätter mit einer Motorsense zu wechseln, Säure und Dünger, blaue Flasche über allem verteilen, verkneten im Fässer füllen, Benzin darüber geben und Natrium sowie, ja, so stellt man Kokain her. 2 Stunden lang vermengen, abgießen und die Blätter entsorgen, Säure darüber geben, Flüssigkeit aus der roten Flasche dazugeben, erhitzen, bis es verdampft ist, die entstandene Paste trocknen lassen, Wasser dazugeben, Flasche mit dem orangefarbenen Aufkleber, Aceton und die zweite Säure dazugeben, Füllmaterial dazugeben. Oder das ist Kokain, nehme ich mal an. Allein, als ich das jetzt schon zweimal gesagt habe, ist der Stream sowieso wieder gelb. Herzlichen Glückwunsch mir. Aber ja. Nimm mal was mit! Handys Koksackin, oder was ist da los? Naja, das ist schon sowas. Aber wir werden jetzt da irgendwo schlafen müssen. Das sagt ja ich. Ob das eine gute Idee ist oder nicht, werden wir wahrscheinlich der Hardware außerfinden. Tagebuch, neuer Eintrag. Die Frage ist jetzt, was für ein Überprüfe den Ort Lamtei, forsche den Dschungel, um den Wurfhaken zu finden. Molinera, was haben wir da für einen neuen Eintrag? Ja, bloß irgendwelche Schwammerl mit dem Psychotika-Zeug. Was haben wir da? Ja, die Wunden, Kotzen, Rucksack. Dann der 2, was immer das auch sein mag, ist auf dem Hügel. Ich brauche Kletterausrüstung. Okay, was haben wir da? Topf Wasser sauber. Wo ist mal was?
So, jetzt ist die Frage, ob ich mich zu denen in das Bett einlegen kann. Vor allem, das sind ja Käfige da. Was tun sie denn mit Käfige? Über das Kartell? Ich habe ja ein paar Käfige gefunden. Jemand wurde in ihnen gefangen gehalten. Even found some cages. Someone was being held here. Niemand Topf. Kann man die mitnehmen? Any idea who it was? Was sollten die das jetzt wissen, wer das war? Ich habe keine Ahnung. I don't know. Okay, So, got sind wir it. natürlich. Das ist absolut korrekt, aber leider Gottes muss ich jetzt halt schnell meine Kokosnuss trinken, sammeln und dann fressen, weil jetzt haben wir ein bisschen übergewichtig. Wir sind leicht übergewichtig. Wieso kann ich das Ding wieder nicht anvisieren? Ja, ist eh wurscht. Ist eh wurscht. Wir müssen mal Runden schlafen, Leute. Sonst kriegen wir jetzt gleich ein Problem. Neuer Dialog, das interessiert mich jetzt gerade nicht. Wir haben doch da vorher gerade irgendwo Betten gesehen. Haben wir da nicht irgendwo Betten gesehen? Das ist ein Motorsens. Das ist tatsächlich ein Motorsens, lol. Ja doch, da haben Betten. Hier irgendwo Steps, kann natürlich aber auch Viech sein. Da schauen wir jetzt schnell aus. Naja, da wackelt irgendein Viech umeinander. Werden wir schon überleben, Kinder? Wie spät ist? Ja, 10 Uhr. Kann man genau bis nächsten Tag in der Früh da aushauen. Schauen wir, was passiert. Scheiße, beim Kalender kann man speichern. Okay, gut. Haben wir schon da, wir haben topfit. Dann speiert mich jetzt. Es war wieder mehr Dusel als Verstand, Kinder. War wieder mehr Dusel als Verstand. So, wir haben Dialogoptionen. Über das Kartell. Dieser One scheint angegriffen worden zu sein. You don't think that the tribe attacked them, do you? It could be why this place Und is schön empty. alles looten. The Jabahuaca are not violent. If it was them, they must have been provoked. This place almost looks untouched. I mean, if they were at war, wouldn't they have burned it down? They would have never started a fire in the jungle. They consider it sacred. Right. Okay, over and out. Nüffe! Schön alles looten hat's gehabt. Oh. Wir haben heute keinen Platz mehr im Rucksack. Ja, dann machen wir es so. Dann fressen wir die auch gleich noch. Brauchen wir eh was zum Frühstück. Hier mit dem Schund. Hier mit dem Schund. Was haben wir da noch? Knochenmesser nehmen wir mit. Matthäus Ramirez. $63, $200 für die Verschwendung einer guten Charge berechnet. $63, $54, Gruppe 2, das sind $. Rafael Fuentes krank und der Rest. Schaut mich eher an wie, was haben wir da? Ja, wir haben heute keinen Platz mehr im Rucksack, gell? Was tun wir mit dem ganzen Klump? Wie schauen wir denn überhaupt da aus? Wir brauchen mal Proteine und Fett. Da habe ich doch was, oder? Da haben wir da Wasserschweinfleisch. Hier, weg damit. Wie war das, glaube ich, der Kuh? Nein, nicht Kuh. Was müssen wir halten, dass das dich... Scheiße, was war denn der Tee? Was war's, Tastenkürzel, dass du das selber sortiert? Nein, Kuh war's nicht. Inventar aufräumen. Ja, ich bin gerade dabei bei der Y. Dankeschön. Vielleicht kriegen wir jetzt ein bisschen mehr rein. Ah ja. Was haben wir da? Tagebuch, neuer Eintrag, Wassersammler. Was haben wir da nicht alles da? Schau her. Da Wasser drin. Da war drin. Was haben wir da? Ein Stock, den können wir nicht brauchen. Was wird denn da sonst noch so gehen? Ich habe halt das Gefühl, dass ich da irgendwo die Kletterausrüstung finde. Da waren wir vorher schon umeinander. Die Sachen schauen ein bisschen lootable aus. Ich glaube, du hast der Feiz Fleisch dabei. Hab ich. Das ist getrocknet, das ist halt noch roh, das ist gleich kaputt. Ja, das lasse ich da, damit ich die Maden rauskriege. Das passt schon. Oh, tatsächlich, da habe ich es gehabt. Da hast du absolut recht, da machen wir sammeln, dann nehmen wir die Maden mit, wobei wir so viele Maden haben, dass scheißegal ist. Nimm das Klump und schmeiß weg. Das werde ich
Ist das... Meine Damen und Herren, dieser Beitel in dieser abgefuckten Mikrowelle ist wahrscheinlich... Oh mein Gott, wir haben einen Egel am Sack. Warum haben wir schon wieder einen Egel am Sack? Was ist das aus? Was ist da los? Da ist er. Huren. Wo kommt denn der jetzt her? Ist der vom Baum aber gefallen, oder was? Nosen juckt, Verzeihung. 17. Woche gesammelt, 20 Säcke gefüllt mit jeweils 10 Kilo Blättern, produzieren täglich 200 Kilogramm pures Dope. Zum Ausliefern verpackt 250 Kilogramm in Paketen. 18. Woche, bla bla bla. Die meisten der Crew... Oh. Fast alle sind krank. Manche der Arbeiter sind krank. Fast alle sind krank. Nur 3 Säcke gesammelt. Tägliche Produktion nur 50 Kilo. Bereits zur Auslieferung 70, 23. Die meisten der Crew sind tot. Keine Blätter. Tägliche Produktion 20 Kilo. 27. Woche neue Arbeiter gesammelt. 30 Säcke gefüllt mit jeweils 10 Kilo. 30. Woche neuer Ausbruch. Produktion angehalten. Was ist hier los? Was ist hier los? Corona im Dschungel oder was? Hier gibt es sogar eine Mikrowelle. They even have a microwave here. In the middle of the jungle? What for? I think they used it to dry out the drugs. It's one of the steps in manufacturing narcotics. Right. Anything you can use? What? I don't want to get high out in the middle of the jungle. Jay, Schmerzmittel. I meant tools and such. No. Too bad. Was über Sägeleit? Brauchen wir fast wetten, dass da irgendwo dieser Kletterhaken umeinander liegt. Frage ist, wo? Wo waren wir noch nicht? An dem Ort hast du alles Wichtige gesammelt. Okay, das ist die Information, das reicht mir. Ich darf jetzt da wahrscheinlich, von wo sind wir gekommen? Von da hinten sind wir gekommen. Ich darf jetzt da einfach mal dem Trick da nachgehen. Ich hab keine Ahnung. Das war jetzt einmal so meine Idee. Jetzt pass mal, Obacht, haben wir mir das Drogenlager, haben wir mir das eingezeichnet? Ah ja, wir haben jetzt da ungefähr. Das heißt, wir sind da durchs Loch durch, dann sind wir dem Fluss nach, der sich da teilt hat und ich nicht mitgekriegt habe anscheinend. Dann warten wir da weiter, da ist der Hagel, dann haben wir zurück aus und haben wir dann das Haus da gefunden. Das heißt, nein, hast nicht, da gibt's noch was. Sei schon, dann brauche ich jetzt einen Hinweis, weil ich nicht weiß, wo ich noch suchen soll. Was gibt's da noch? Wenn es jetzt irgendwas zum Essen ist oder so, dann ist es mir wurscht. Ich glaube, da haben wir genug Klump dabei. Da wieder der kleine Armadillo, der da umeinander schleicht. Ja, da ist er. Ich tue dir nichts, tu dich nicht mal, wie er geht schon hin. Anbaugebiet hinterm Lager. Anbaugebiet hinterm Lager. Waren wir da schon? Ist das, wo ist denn hinterm Lager? Ist das hinterm Lager? Schauen wir mal. Die müssen ja die Toten irgendwo hin. Das ist das Anbaugebiet hinterm Lager. Oh, ein Facki drin. Was ist für ein Facki? Das ist ein friedliches Facki. Okay. Straße genau gucken. Straße habe ich noch gar nicht so wirklich erkannt. Da geht's da mal. Grunzt mich nicht so, ich tue da nichts. Ich tue da bloß investigaten. Da gibt's eine Falle. Umdrehen. Ja, das ist aber ein bisschen schwierig, wenn es einfach heißt umdrehen, weil was weiß ich, was du gerade sagst. Umdrehen, da gibt's eine Schlingenfalle. Schlingenfalle. Die Straße schaut eher nach Schleifspuren aus. Ah, das Ding da, hä? Ist die scharf oder? Ich hab das Ding noch nie, das haben wir selber nicht gebaut, ich hab keine Ahnung. Ist das Ding scharf? Nicht wirklich, oder? Tagebucheintrag, Tötungsfalle. Halten, scharf machen. Das der wir mal, das merken wir uns einmal. Wenn nichts passiert. Aber was du jetzt mit der Falle? Ich erwarte heute weniger Tippfahr. Jetzt war ich fast selber reingelaufen. Ja, hoppala. Passiert nicht. Aber ansonsten geht der Straße noch. Wenn ich die Straße jemals finde, dann schon. Was schaut da aus wie eine Straße? Ich fang da große Viecher, wie das Facki und so. Ja, warum nicht? Oh, Mandarin! Essen, essen, nehmen. Proteine for free. Irgendwas faucht mich schon wieder an, lass mich in Ruhe. Was ist denn jetzt passiert? Oder noch nie da. Hä, was tut er nicht? Tu nix!
Ja, egal. Suchen wir mal die Straße. Ist das die sogenannte Straße da? Mit so Furchen, wie ihr gesagt habt. Dann gehen wir doch der einmal nach. Ist das da noch die Straße? Ich habe keine Ahnung. Straße sind diese matschigen Streifen. Okay. Ich sehe jetzt aber, wo man. Ah ja. Ja. Seht schon. Haben wir schon auf dem. Das war auch mal ein Haufen. Ne, Dialogwellen. Ich hab Hey, this might sound weird, but I found a road. What? How so? Someone must have come through here recently. I'm gonna check it out. We're gonna check it Oh, out. great. Looking forward to some good news. Aha. Das ist auf alle Fälle Armadillo Town, das ist alles, was ich weiß. Schauen wir mal auf die Uhr. Hey, ja. Ah nein, ich habe noch nie geschaut, fressen wir direkt. Direkt vom Baum aber, an die besten Bananas. Sagt das, wenn jetzt da irgendwo, irgendein Kongo-Mongo oder irgendein Viech springt, schieß ich. Soll jetzt mal tippen, dass dort die Straße weitergeht. Ja. Das sind Gräser aus denen kannst du Rüstung machen. Oh. Ist mir mal noch wurscht. Ich weiß, dass ich den Satz ziemlich bald bereuen werde. Wir gehen jetzt mal der Straße nach und schauen mal, was passiert. Oh, hier Vollsprint, sind wir auch voll gut unterwegs, wenn wir gut beieinander. Wird schon. Richten wir mal einen Schwammerl. Oder noch nie geschaut. Armadillo Sepp ist einfach geil. Und dann plötzlich Cocaine-Zombies. Ja genau, ja, wenn es voll die absurde Scheiße wird, würde ich eigentlich auch irgendwie lustig finden, aber schauen wir mal. Wir machen noch einen Dialog. Verpackungen sind sogar mit Logos bedruckt. They even have logos on the packages. These guys aren't messing around. This was a professional operation. I can't believe that's what you're doing right now. Ja, ist vielleicht eine kleine Überreaktion, sehr witzig. I Finde ich kinda gut. like it. Every business operation needs a logo. I mean, even illegal ones like this. Auch das Drogenkartell braucht auch ein Logo. Wasting the batteries. Da hat sie nicht ganz unrecht. Wahrscheinlich bin ich schon wieder blinde und irgendwelche Sachen vorbeigelaufen, aber ich gehe einfach der Straße nach. Nein! Kruzifix! Mistviech angeschissenes! Fuck, was brauchen wir da gleich wieder? Funikenverband! Auf mit dem Schund! Die Fix! Heftig, ich weiß nicht! Kurz was zischen gehört, eine Bissen im Fuß, wieder gestorben! Schmerzmittel? Oh ja, stimmt, wir haben ein Schmerzmittel aufgeklappt, das hätte ich jetzt vergessen. Eiskalt. Die Frage ist, wo ist das? Essen. Oh, ist aber ein gutes Schmerzmittel, du, wenn das sofort instant alles wegmacht. So, hier Rüstung. Wir haben eine Rüstung übrigens, die ist bloß ausgeblendet. Damit ihr euch nicht wundert, was da los ist. Das ist aber bloß eine Bladel-Rüstung, aber die klang schon. Bro, gehen wir braun, kein besser nicht. So, weiter geht's. Wo ist jetzt die Straße? Wo ist das Mistvieh? Wo ist die Schlange? Da ist ein Schwammerlbaum, ich hab's genau gesehen. Der gibt Kondition, brauchen wir. Fauch mich auch nicht noch mehr an, weil ich da ins Gesicht schieße. Das glaube ich war nämlich der Energy. Libi-Tab hier. So, schön die Umgebung im Auge behalten. Hinter jedem scheiß geschissenen Dreckstor kann irgendein Mistviech sitzen. Übrigens, wenn jemanden sowas in echt interessiert, es gibt, das ist jetzt kein YouTuber nicht, aber der ist vor 2 Jahren oder so, ist der einmal auf sämtliche Podcasts eingeladen worden. Der Typ heißt Paul Rosoli. Das glaube ich, habe ich auch schon einmal verzeiht. Der war beim Joe Rogan, der war beim Lex Friedman und so weiter und redet da so 2-3 Stunden lang über den Amazonas. Also über den Amazonas-Dschungel, der ist da teilweise allein drin und so. Alter, der verzeiht Geschichten, da haut's dir dein verschissener Vogel raus. Das ist richtig narrischer Kack. So, jetzt ist die Frage, wo da die Straße weitergeht. Sehen wir mir da irgendwas? Wen das interessiert. Der Typ heißt Paul Rosoli.
Kannst du noch so. Ist halt Englisch natürlich, aber mit der Übersetzung Geschichte, die es mittlerweile ja gibt. So, gibt es eine neue Episode beim Lex. Mit ihm. Es kann gut sein, dass mir die vor ein paar Tagen nämlich vorgeschlagen worden ist. Deswegen komme ich da gerade wieder drauf. Fluss auf. Fluss auf. Tippkanter, ich zähle auf sie. Fluss auf. Die Frage ist, das Fluss auf, weil er rinnt ja in die andere Richtung. Ist das der richtige Weg? Da ist auf alle Fälle, geht da die Straße weiter. Da geht die Straße weiter. Schon der Straße jetzt wieder noch, oder? Hören Sie ja, ich hab mich kurzfristig umentschieden. Die fressen wir uns direkt ein. Das hat noch nie geschaut. Ja, bist richtig. Ja, passt schon. Das ist jetzt, irgendwie fühlt es sich ein bisschen komisch an, wenn man natürlich jetzt jeder sagt, ja, bist richtig, passt schon. Das ist ein bisschen seltsam, aber ansonsten in dem Dschungel, da laufen wir mir noch 8 Jahre umeinander. Ja, es gibt ein bisschen Energizer. Sehr gut. Können wir mal ein bisschen einen Sprint hinlegen. Wenn alles so offen ist, wird mich schon nicht gleich wieder eine Schlangenanschei beißen. Dem Straßenverlauf weiter folgen. Nuss! Cojones! Haben wir mir so genannt, gell? Die müssen wir schnell. Oh shit, wir haben ja gar nicht mal so viel zum Trinken dabei. Da ist das Fleisch verdorben. Was haben wir da? Getrocknet. Das hält noch einen Tag. Das hält unendlich. Hast du was? Dann essen wir das da für die for the Hydration. Ja, machen wir mal ein bisschen einen Sprint. Ein bisschen Meter machen da. So, wo geht's da weiter? Da hinten. Ja, ein komisches Gegrunze. Wann wir ihn von den Eingeborenen erschlagen? Wer hat da hinten umeinander geklopft? Der Tukan! Der Tukan! Die müssen wir immer essen, der ist nicht mehr gut. Geben uns ein bisschen Energy zurück. Ja, für das haben wir die ganzen 10 Stunden eine Survival like a Boss. Link von Paul Rosalie, sein Channel habe ich ins Discord, wenn es okay ist. Selbstverständlich ist das okay. Aber was dieser Typ betreibt, das soll ja jeder gesehen haben. Der verzeiht Geschichten, wenn du da versuchst vorzustellen, hat es dein Vogel raus. Wenn eingeborene Leute zerreißen und keine Ahnung was für ein Scheißdreck. Und wenn sie mitten in der Nacht, mitten im Dschungel komplett allein, ich frage mich sowieso, warum man das tut, aber das ist so der Narrische. Und verzeiht dann, wenn du ins Wasser rausschaust, schauen die ungefähr 1000 Augen an. Und alles halt Krokodile, Kaimane oder was weiß ich und völlig narrisch. Irgendwas steppt da schon wieder. Da kommt er von mir geführt, der Baby Armadillo. Ui, ui. Du hast doch mal einen Typen empfohlen, der sein eigenes Boot baut hat und verkauft hat. Ja, das war der, scheiße, wie heißt der? Ein Bayer! Wie hat er geheißen? Jetzt hab ich jetzt die Spur verloren. Fuck, jetzt hab ich nicht aufgepasst vor lauter Labern. Wo rennen die nie eigentlich umeinander? Sagt man seine eigenen Fußspuren? Weiß ich nicht. Dreck schaut gut aus. Nein, bin schon noch richtig. Der Schiffbauer, Mani. So, da ist jetzt die Frage, was da bei der Gangel! Dankeschön. Ich warte schon die ganze Zeit, bis endlich jemand in den Chat reinschreibt, weil ich mich nicht mehr daran erinnere. So, Baby Armadillo, schau, dass du lang gewinnst. Wo ist jetzt diese blöde Straße, ist meine Frage. Da ist ein Ameisenbär. Der Ameisenbär! So, Straße wo? Straße wo? Vielleicht da hinten. Straße hier? Straße hier? Nö. Straße wo? Möglicherweise Straße endet hier, weil vielleicht haben sie einfach nicht durch Kletten durchgekommen. Ich sehe nämlich da keine Spuren mehr. Übersehe ich irgendwas? Ist wieder irgendwo ein Haus direkt vor meiner Nase und ich sehe es nicht? Oder was ist da los? Ist da im Felsvorsprung da irgendwas? Na, sehen wir sonst irgendwas in der Entfernung? Schon wieder fast versammelt. Fix RQF, ja, fast. Aber das ist noch der Kreide. Ich gehe jetzt da mal links weiter. Da ist eine Straßenspur, oder? Ah, haben wir schon. Was war das für Grunze? Okay, das war schon mal eine fucking Grunze. Noch
nach Norden. Hoppala. Falsches Gerät. Ah ja. Wir gehen Richtung Norden. Da, das ist alles eine nette. Ich scheiß eine da. Ich scheiß euch nicht an, ihr scheißt mir da, Vereinbarung. So schaut's aus, Kinder. Na, Vollsprint. Haben wir schon wieder irgendeine Scheiße irgendwo dran? Da nicht, da auch nicht. Linke Fussi, da biegt der Mistviech angeschissen ist. Hab schon gesehen, Herr Waldschmer? Hab schon gesehen. So, da der Straßen, jetzt machen wir ein bisschen einen Sprint. Ja, Wahnsinn. Ah ja, oh. You're not gonna believe what I just found. A city made of gold. What? No, it's a Jeep. Well, it's not running anymore, but, you know, there's some useful stuff in it. So it's good news, right? I think so. There's one thing that bothers me, though. Da ist I ein found something Funkgerät. that looks like a listening device connected to the walkie-talkie. Crazy, right? Ah, That's not good. Do you think someone might be listening to us? ja. I don't know. This isn't the first strange thing I found in the jungle, you know. Okay, fair enough. Ja, und jetzt halt kann ich mir Pfotzen ans Tisch hauen, oder was? Das müssen wir irgendwie Platz schaffen. Das hilft uns alles nichts. Ich fürchte, dass wir da den Scheiß austauschen durch das. Das nehmen wir auf alle Fälle mal mit. Den Snack fressen wir sofort. Den werden wir schon noch irgendwo unterkriegen da. Y. Vielleicht müssen wir da einfach einmal Larven wegschmeißen und die Larve wegschmeißen und vielleicht die Schwammerl, da finden wir eh alle 5 Meter welche. Und dann die Schwammerl weg und den einer können wir noch essen. Den können wir noch essen, hergeschenkt wird nichts. Was kann man noch auswerfen? Weil mir macht das jetzt ein bisschen. Das nehmen wir mal mit. This might come in handy. Huh. If there's a Jeep here, who knows what else I can find. Wo haben wir jetzt den Treibstoff? Ah, der hängt einfach am Rucksack dran. Wiegt ja nichts, oder was? Ist das ein Quest-Item? Sprudel nicht vergessen. Ja, das habe ich mir schon gedacht, dass der wichtig ist. Das ist nämlich das erste Mal, dass wir sowas überhaupt sehen. Irgendwie, das stinkt ein bisschen nach Quest-Item. Also ich fragt, was ich da erschossen habe, da das kreislige Hurenmistviech, das da einfach umeinander steichselt und meint, das kann hier tun, was es will. Ganz wichtig, gut umschauen. Ja, ich bin schon dabei. Hier, Schneckel. Apfelschnecke. Was ist mit der Pfirsichschnecke? Gut umschauen hat's geheißen. Kann nichts Ungewöhnliches erkennen. Kann nichts Ungewöhnliches erkennen. Was haben wir hier? Nimm die Spinne mit der kann man was Lustiges machen. Kein Platz mehr im Rucksack. Oh, das ist voll riesig! Ich krieg's leider nicht mehr mit. Der Dave Counter sagt, jetzt hast du es. Ich glaube, ihr hängt's wirklich eine halbe Minuten hinten nach, weil ich glaube, dass das wichtige Item war der Kanister. So, jetzt schauen wir mal, wie wir beieinander sind. Wir brauchen was zum Trinken. This coconut will come in handy. Na. Ja, hau ich auf. Mein Kim. Mein Gott, dieses System, ich flippe aus. Ist vielleicht auch nicht das beste Werkzeug, um da drauf zu dreschen, aber. Fressen wir, der haben wir gar nicht lange umeinander. Ich hätte. Oh, da hinten hängt was. Da hinten hängt ein Dach. Ja, Pfeilbung aus, ich hab gehört nicht. Alter, Kruzifix, kannst du, Alter, was? Kruzifix! Ja, und die Rattlesnake, die hab ich schon entdeckt. Tun Sie sich mal nicht hinunter. Irgendwas hat gerade geklopft. Waren das seine Steps auf dem Baum oder? Ja, Gott sei Dank. So, da geht die Straße weiter. Was wir schon lange mal aufgeklappt haben. Ein Seil. Da haben wir was gefunden. Oh, Schmerzmittel, das nehmen wir selbstverständlich mit. Ist das sonst noch irgendwas Nützliches? Nö. 4000 km/h Pumper. 5000 Dezibel.
Speichern war mal irgendwie wieder cool. So ist gefällig. Ich bin mir nicht mehr sicher, ob ich da überhaupt noch richtig bin, aber das ist so der einzige gerade Weg irgendwie. Und der Storverschlag da schaut sehr verdächtig aus. Schauen wir aber trotzdem noch schnell da vier. Das schaut nämlich auch irgendwie komisch aus da. Das hier sieht komisch aus. Was ist hier los? Was ist hier los? Hallo? Hallo? Bist du richtig? Das ist alles, was ich hören wollte. Hat er die Straße gefunden? Ja, ich glaube schon. Schauen wir trotzdem da, das ist verdächtig. Verdächtiges etwas. Und wenn es ist, kann man unser Bett da herbauen. Wenn es wirklich pressieren soll. Wie schaut ist das auch verdächtig da? Verdächtiges Plätzchen. Was kann das? Kann das was? Kannst du was? Nein. Nee, da habe ich vorhin jetzt noch. Ist das unser Stadtgebiet? Sehen wir da irgendwas Tolles? Da hinten ist eine Brücke. Sonst sehe ich da jetzt nichts. Gehen wir mal weiter. Oh shit, was war das? Gott sei Dank war die Sonne. Sonne war schuld. Ich darf jetzt sagen, ne, großer Stein interessiert mich jetzt überhaupt nicht. Bin ich da gekommen? Ja. Waren wir da im Eck hinten? Ne. Dann gehen wir wieder da auf und da hinten weiter, hätte ich vorgeschlagen. Sound hat ein paar Stocker, jetzt wird es jetzt finster, das passt mir gar nicht, ich brauche irgendwas zum Schlafen. Oh, da haben Holzbrillen, okay. Also wenn jetzt da irgendwelche Gegner-Encounter kommen, da habe ich gar keinen Bock, wenn es stockfinster ist, das sage ich dir, wie es ist. Bett bauen und schlafen, und ich glaube auch, dass das die vernünftigste Entscheidung ist, sage ich dir, wie es ist. Dann holen wir uns jetzt die Palmblättl und dann bauen wir uns da im Eck hinten ein Bett irgendwo ins Eck hinter und schlafen mal Runden. Wie spät ist es? Halb 7. Ja, ein bisschen Zeit haben wir noch, aber wir brauchen auch noch eine zum Bauen. Das Ding hat aus wie Sau. Ja, das schaut gut aus. So, schaut auch gut aus. Da gehen wir jetzt her und machen wir Folgendes. Nö. Scheiße, wo war denn jetzt das Bett wieder vorher? Hab ich doch gerade da war irgendwas. Na, da vielleicht, ja. Können wir ein bisschen ein besseres Bett bauen, weil ich habe irgendwie das Gefühl, das bringt uns um. Können wir da jetzt irgendwo ein Bett hinkommen? Lass mich halt irgendwo im Eck schlafen. Kann ich da schlafen? Nein, das ist mir zu gefährlich. Jetzt wird es ziemlich schnell, ziemlich finster, Freunde. Wieso kann ich da nirgendwo was hinbauen? Lass mich halt da ein Bett bauen. Lass mich halt da ein Bett bauen. Jetzt lass mich halt da irgendwo ein Bett bauen! Ja, Kruzifix. Reinschlagen, Platz schaffen. Wieso kann ich jetzt da nichts hinbauen? Müssen wir weiter weg von diesem, sag ich jetzt mal, Storygebiet dazu. Das ist ein Stecker da, ja. Ist der Grund zu steil? Ja, aber. Bin schon steil. Muss ich jetzt nochmal Palmblätter zusammenschlagen, oder? Scheiße, was habe ich bei Palmblatt? Palmblatt. Shit, pissen tut's, Dann haben wir doch das Ding da zusammen. Okay, was haben wir da? Palmblatt. Das geht sowieso nicht gut, Kinder. Das sage ich dir, wie es ist. Ich habe das Gefühl, wenn wir aufwachen, haben wir wieder 5000 Sachen am Sack und einen Gute-Nacht-Snack. Ja, man nimmt mehr Fett zum Dringen, gell?
Was isst man da? Gibt's irgendwas, was abläuft? Nein, Klapperschlangenfleisch, weg. Energizer hat ja heute noch bis morgen, wenn wir Glück haben. Snack, der gibt Fett und Kohlenhydrate, wir brauchen aber Proteinen. Der hält noch einen Tag 10 Stunden, der hält noch 12 Stunden, essen wir trotzdem ein Sehen, ist ja wurscht. Ist ja wurscht, wird schon passen. Mandarinen haben wir Flüssigkeit. Hab ich ja Sehne? Sehne habe ich doch eigentlich mitgenommen, oder nicht? Naja, da findet man dann schon eine. Das passt jetzt schon. So, Klapperschlangenfleisch verdorben, ich schlafe jetzt da einfach und dann beten wir zum lieben Gott, dass wir am nächsten Tag nicht tot sind. Topf aufstellen für was? Ja, das hätten wir jetzt. I'm sorry. God, I'm thirsty. Das tun wir jetzt da auf der Stelle. Topf. Bitte aufstellen, es pisst wie Scheiße. Ich hoffe, dass der dann auch langsam irgendwo voll wird. Und währenddessen. Hey, Mia, schläfst du schon? Hey, Mia, are you asleep? Bruder, es ist 5 in der Früh. No, not really. What's up? Oh, nothing. Just. Es macht mir Angst, dass du die Nacht dort allein verbringst. Echt? Wir haben ja seit, warte mal. Wir haben ja seit 17 Tagen in dem verkackten Dschungel. Und heute machst du. Herr Schmeckmeister! So, haben wir jetzt die Nachschaussquad Skifahren Slalom. Stimmt, wir sind mitten im Winter, Alter. I'm terrified. You're Spiegmeister? spending the night there, Ich alone. wünsche viel Spaß. You are worried about me. Really? Really? Das Weiblein ist aber auch Help brunstdumm, it. oder? I wish I could see you. Yeah. Me too. Me too. Ringt nicht mehr, oder? Gut, schaut auch nicht. Gegessen, Dose. Da haben wir einfach reingebissen. Schauen wir mal. Ja, wir haben nicht viel zum Trinken. Das ist ganz schlecht. Das Bett lassen wir da, wo es ist. Die Frage ist, wo es jetzt weitergeht. Da finden wir unterwegs schon was zum Trinken. Mandarinen und so, da machen wir ein kleines Feuer und zünden wir das an. Die Frage ist, wo es da jetzt weitergeht, so wirklich. Und ich sehe auch einen Scheißdreck. Du kannst dich an der Klippe zur Linken nach Südosten hangeln. An der Klippe zur Linken nach Südosten. An dieser hier nehme ich an. Topf vergessen? Nein. Topf haben wir nicht vergessen. Thirsty. This one! Very good! Ja, super. Kleiner Blätterhaufen. Deine Mama ist ein kleiner Blätterhaufen. Gib mir die scheiß Kokosnuss. Gib mir die Kokosnuss! Mein geht jetzt die. Mein Gott, das Anvisiersystem in dem Spiel wird komplett. Nein. Was ist denn jetzt passiert? Du die Kokos. Arsch. Lecker! Dann mal gleich mal sammeln. Jawohl. Die können wir essen. Und weißt du was? Die nehmen wir zur Sicherheit auch mit. Kein Platz im Rucksack, warum nicht? Was könnte man da wegschmeißen? Das brauchen wir nicht, glaube ich. Die leere Dosen, ja doch, Behälter sind wichtig. Du mir anordnen, die können wir nicht mitnehmen, gell? Doch, da können wir nicht mitnehmen. Aha. Und da, dann tu die Tabakscheiße weg. Ich bin narrisch mit dem System. So, jetzt halt. Wieso passen die jetzt da wieder nicht rein? Wir kommen das dran. Wir kommen das Ding dran. Bitte dreh dich. Komma, Punkt, T, Y. Geht nicht. Dose sinnlos. Weg. Haben wir schon dabei. Wunderbar. Dann haben wir irgendeine Scheiße an uns dran. Wieder mal. Gut, wir haben auch mitten in der Letten geschlafen. Da sage ich jetzt nichts. Kann passieren. So, wunderbar. Aber da wieder gut beieinander. Und dann die Dose kannst du nur einschmelzen, nicht als Behälter nutzen. Okay. Jetzt duscht es wieder. Südosten hast du gesagt, die geht da einfach mal weiter. Schauen wir, ob wir was finden. Dose ist gleich Eisenerz, wenn man es braucht. Ist die Frage, brauche ich Eisenerzgeschichten und so weiter und so fort, um die Story durchzuspielen? Wahrscheinlich mach.
Was ist schon wieder was zum Trinken? Ja, dann hilft's nicht. Dann müssen wir aber hier. Dann lassen wir das jetzt da mal voll werden und währenddessen schauen wir uns ein bisschen um. Was haben wir hier? Haben wir hier irgendwas von Sinn und Zweck? Na, ist Endgier, wenn der langweilig ist. Das genau das wollte ich haben. Der Galgen für Ameisen. Ja. Wasserschale sauber, Topfwasser sauber. Wir schauen mal aus. Immer noch nicht, lassen wir es noch mal ein bisschen voll werden. Schauen wir dabei da ein wenig rundum, was da so gibt. Mal da oben, oh, da ist eine Höhle. Und dann außer und gerade auf, da ist die Falle, das findet man dann schon wieder. Aber das scheint mir auch nur... Da ist gleich Musik ein bisschen anders geworden. Gehen wir mal noch mal was trinken und dann schauen wir mal da rein. Speichern war eine tolle Geschichte. Habe ich es wieder mit mehr Dusel jetzt verstanden. Herr Basti Hero, Messwert sind wir 40 Monate. Terry Birger, wieder geht's gut. Bald feiern wir 4. Jahrestag. Das ist auch grenzdebile Scheiße, das sagt der I, was ist. Achtung, Skorpion in der Höhle. Das stimmt. Oh ja, da. Und der war weg, den tue ich weg. Okay, nix. Und ich lasse ihn liegen, ich sag's auch, wie es ist. So, wenn jetzt da irgendwelche Hamperer umeinander stravanzen, dann gibt's einen Stress. Sagt der I, Karte neuer Ort. Das ist einfach ein Generator. Sagt man den von irgendwo? Hier, Generator benutzen. Überprüfe, wohin der Aufzug führt. What? Da ist noch Benzin drin? Die Frage ist, mag ich wissen, wohin der Aufzug führt? Warte mal, Map. Map! Wo haben wir mit? Wir haben jetzt da herum. What? Okay, wir haben jetzt da herum, da ist die Höhle und anscheinend bringt uns das da oben. Oder sehe ich das richtig, wenn ich da Richtung Norden schaue? Hoppala. Ja. Affe habe hintere Viere, währenddessen frisst man noch einen Energizer Fungi. Energizer Fungi. Und ein paar Proteine kann man auch brauchen. Müssen wir auf alle Fälle das Fleisch essen in 22 Stunden verfallst. Da weiß er umsonst nicht gewesen wäre. So, was haben wir jetzt da? Hier Tabakpflanze. Nochmal Tabakpflanze. Ist das überhaupt keine Tabakpflanze? Das ist eine Tabakpflanze. So. Energizer Fungi. Gleich reingefressen im Deppenshell. Was ist denn das da? Das schaut auch verdächtig aus. Gehen wir mal dem Trail nach. Holzsprint. Hier. Kleine. Hey, also Banane hat mit Sicherheit auch ein paar. Man hat nur Kohlenhydrate und zwar ziemlich viel auch noch. Aber wegen der Flüssigkeit oder Banane, ja. Versetzt man keinen Schmarrn nicht. Bitte erzählen Sie mir keinen Schmarrn. Das Einzige, was mir eigentlich Angst macht, ist, dass wieder irgendwo ein Viech in die Starren hockt, das mir not. Die kämen gerade richtig. Gut, über die Mandarin. Untersuche die illegale Goldmine. Neuer Dialog freigeschaltet. Ich habe eine illegale Gold... Woher weiß er, dass die illegal Yeah, ist? you're not gonna believe this. Ist ein Logo drauf. Looks like I found an illegal gold mine. The jungle Den is Busch mit den full roten of Blüten. Hau den nochmal surprises. um. Anything of interest there? I'll let you know. Wo war jetzt dieser scheiß Busch mit den roten Blüten? Hau den mal um. Was kann das? Wo ist denn der? Das interessiert mich jetzt nämlich schon. Den haben wir nämlich noch nie umgehauen. Wo war denn der jetzt? Der war doch da gerade. Da oben ist er. Machen wir jetzt so. Kann ich den mit dem Teil umhauen? Ja. Was kriege ich da Tollens? Kein Platz mehr. Klingen. Was liegt? Kleiner Blätterhaufen. Was kriege ich da? Halt, was ist das? Unbekannte Zwiebel. Essen oder nicht essen? Da verlose ich mich jetzt auf euch. Von Mandarin war ein Verbandpflanzerl. Eine Mine. Ja, nicht essen. Okay, Opa, dir vertraue ich. Eigentlich vertraue ich da überhaupt nicht, aber nicht essen, okay. Okay. Mitnehmen. Da liegt da eine Plane, die habe ich gar nicht gesehen. Die Frage ist, wie groß das Scheißding ist. Das ist einfach, da muss ich mein halbes Inventar wegschmeißen.
Wir kommen... Ja gut, warte mal. Wir kommen es dran. Wir kommen das Item dran. Ich wir narrisch. Ah, mit rechter Maustaste vielleicht. Ja, die scheiß Laffen braucht auch kein Mensch, sagen wir uns ehrlich. Rechte Maustaste, ihr Zwiebel. Ich habe eine Zwiebel im Rucksack. Ich bin ein... Sag's nicht. Sag's einfach nicht, ich mach Vollsprint. Friss einfach, sie fix. Nein, die friss ich nicht. Das haben so viele Leute gesagt, ich darf's nicht essen, jetzt tue ich es nicht. Ne? Da geht's auf Vollgas zu. Was ist denn da los? Illegaler Drogenhandel, illegale Goldmine, da musst du zugeben im Stachus. Sind alle. Und irgendeiner Krankheit gestorben offensichtlich. Warum waren überall Papageien? Was ist denn los? Warum dann der Kloschüsseln? Erst kochen, die wissen doch nicht, was gut ist. Wenn dann kochen bestimmt, na das wird ein Speiberling. Ja, ich darf jetzt auch nicht einfach irgendwo im Dschungel irgendeine Wurzel ausgraben und blind fressen, aber ja. Kartografer habe ich ein Achievement gekriegt. 10 von 60. So, wie kommen wir jetzt da um, ohne dass wir uns Taxen brechen? Ah ja, also Bradle. Mama geil, wo? Ja, Bernie, der müsste eigentlich vom Sprengen kommen. Oh, das ist ein Generator, kann man die da einschalten? Schau mal. Nein, kann man nicht. Findet man mir da irgendwas Tolles? Dann ein Haufen so Ledersteine aus, kann man die irgendwie looten oder abbauen? Nein. Schauen wir da mal rundum. Da gibt es jetzt nichts Besonderes, dann schleichen wir uns einmal dort so die Häuser auf. Was ist hier los? Was ist hier los? Kann man nicht nehmen. Ganz genau alles nachschauen und looten. Ja, bin schon dabei. Bin schon dabei. Kriegen wir schon hin. Stiegel für Stiegel. Alles mit der Ruhe, Kinder. Das ist jetzt einmal das Erste, was ich mir anschaue. So geht er gleich mal, wie es ist. Da machen wir Folgendes. 1, 2, 3. Da werden uns so die Depp festgelegt! Und ich hab schon, jemand hat noch geschrieben, da war eine Verbandspflanze, die habe ich übersehen. Oder wenn nochmal eine ist, dann möchte ich, dass der Chat ausrast. Tasche! Nüffel! Kein Platz mehr, dann fries es direkt. Matratze, was haben wir da? So, Matratze, da kann man eigentlich wieder. Snack, können wir auch nicht mitnehmen. Ich weiß gar nicht, was es Snack überhaupt gibt. Ein Snack. Gib Snack, Kohlenhydrate, Fett, ja, wer weiß. Stimmt, da ist ein Haufen Schund drin, den ich gar nicht mitnehmen kann da. Nur Taschen, Nüsse. Lassen wir das Zeug da oben. Vielleicht können wir ja nochmal zurück. Wer weiß. Das sehe ich jetzt sonst nichts, da ist aber noch eine Bude. Außer mit den Deppfein rings! Da haben wir noch eine Bude. Geh mal auf jetzt da, Kruzifix. Haha! Mr. Wurfhaken! Hello, Sir! Dose, fressen, weiß man wurscht ist, da ist alles drin. Wunderbar, dann sind wir da nämlich voll. Notizen! Team 1, Raphael, Bueno Campos, da steht ein Haufen Geld drin, der Etzen ist krank. Wanda Pino, krank, keine Bezahlung. Team 3, krank, keine Bezahlung. Da haben wieder nichts gefunden, nichts bekommen. Ja gut, it is what it is. Aber da haben schon wieder einige Leute krank. Also es scheint sich um eine... Oh ja, du kommst mir gerade recht. Dankeschön. Haben wir eingespeichert. Zauberhaft. So, was haben wir da? 5. Woche. Wir haben endlich eine neue Pumpe. Leistet 60 Eimer pro Kopf. Das Team hat in 3 Tagen 150 Gramm gefunden. Ein Haufen Gold. Das Pensum steigt. 100 Eimer pro Kopf, 100 Eimer pro Kopf. 2 Männer weniger. Vergiftung. Diese Faulenzer werden keinen müden Dollar sehen. 17 Scheißgramm. Hundearbeit, hier gibt es nichts. Alle sind krank. Malaria, Quecksilbervergiftung. Hoffe, es ist nicht irgendeine Seuche. Die Maschine ist kaputt. Alle sind tot. Wer hat dann das geschrieben, ist meine Frage. Was haben wir hier noch? Hier ist Tango! Ich habe den Stamm getroffen und bin jetzt beim Kreis. Es ist im Blut, Kinder. Die Kinder sind der Schlüssel. Habt ihr verstanden? Störung. Das steppt was. Ah, jetzt passt der Ameisenbär. Ameisenbär, lass mich in Ruhe. So, Moment einmal. Was ist der Schlüssel zu den Kindern? Lass sie bitte in und ein Beidelgold gefunden. Ja. Beidelgold nehme ich mit. Das Ding, das ist wieder so ein Abhör, wo, Latschi-Tratschi. Das kriegen wir. Meine Maschine ist sie! Alle sind tot. Wer hat dann das geschrieben, ist die Frage. So, da scheint es mir nichts mehr zu geben. Wir schauen mal da aus. Sammeln wir mal unsere Deppfei. Ah, halt, stopp, schauen wir da noch schnell durch.
Was gibt es hier so? Neuer Dialog freigeschaltet. Da sind ein paar Sachen blutig, okay. Dann haben wir hier Tasche, Dosenmilch. Weißt du was, dann saufen wir die. Ich bin zu sehr geschädigt von... Wir müssen ständig ums Überleben... Ich schmeiße jetzt die Kokosnuss weg, die können wir uns jederzeit wieder bauen. So, was ist? Das sortieren wir rein, dann haben wir wieder ein bisschen mehr Platz. Schaut gut aus, was haben wir hier? Gruppe 1. Arnoldo, großer Kerl. Tullio, alt. Pferdeschwanz. Männer, Frauen, okay. Pickelgesicht, groß, schwarz, dünne Blondine, heiß, Flachbrust, Tattoo, Kind, Amerikanerin. Okay. Warum da Spritzen und Operationszeigling? Mag ich irgendwie nicht wissen, aber irgendwie auch schon. Suche mal mit Pferdeschwanz, wie geil. Gewusst, dass der kommt. Oh. Schmerzmittel, diese gut. Habe ich schon gelernt, aber mehr scheint es da herin nicht zu geben. Glaube ich. Da hat sich etwas sauber eingeschissen. Ne? Und die haben dort Leute eingesperrt, oder was deren? Vielleicht fangen sie aber auch Viecher und verkaufen die auch noch, aber da haben wir bis jetzt noch nichts gelesen. Was ist denn das? Okay, Wasserflaschen, dann haben sie vielleicht doch keine Viecher. Ist da irgendein gelbes Mackerl? Was ist da los? Was ist hier los? Da liegt auch keiner drin. Wird schon passen. Wasser. Ja, unsere Depp darf man natürlich nicht vergessen, das ist eh klar. Bisschen was trinken, die saufen wir jetzt leer und dann schleichen wir uns da. Das speichert man aber noch schnell. Weil, warum nicht? Safety Amazon. Und dann kannst du auf Speichern drücken. Sehr schön. Die Frage ist, haben wir mit alles? Funk? Werf die roten Beeren weg im Futterbeutel. Da geht das Psychotrika. Aber wenn man das nicht mehr braucht, das findet man auch wieder, wenn es wirklich ist. Um ganz ehrlich zu sein. So, waren so eine Depp. Wie könnte ich unsere Töpfe vergessen? So, was haben wir da? Hier, Wasser sauber. Ah ja, dann habe ich fast falsch. Naja, fuck, der muss natürlich schon rein. Das hilft nicht. Anti-Giftbladel, Tabakbladel, das ist jetzt extrem ärgerlich, aber die müsste man weg, weil es hilft nicht. Hoppala. Nein, wie ich es hasse. Okay, passt. Und im Ort hast du soweit alles, das ist so, das gelangt mir. Ja, ich versuche alles so einigermaßen sauber anzuschauen, wie es geht. Die Frage ist aber jetzt machen wir mit Dialog. Ich habe einen Beutel Gold On a gefunden. lighter note, I did Vielleicht find a kriegen wir da pouch einen of Hinweis, wo gold. wir hin müssen. Really? That's what you're doing now? Looting? If only we had internet access, I would have been able to put it up for sale. And what would you do with all those millions? Du wolltest doch immer eine Yacht kaufen. Was meinst du? Ich würde nach Europa fliegen in einem Privatjet. Vielleicht hast du ja eine Idee. Come on, Vielleicht hätte ich mir you always wanted to Was buy a meinst du yacht. damit? What do you say? I mean, I wouldn't mind. Habe ich schon gelesen, das mit den Bladel im Inventar macht überhaupt keinen Sinn. Das ist absolut richtig. Warte mal. Da machen wir mal einen Anti-Giftverband. Der schaut nicht, dann haben wir einen normalen. Und den anderen. Die da mag ich nicht wegwerfen, da ist mir nahegelegt worden. Die sind wichtig. Aber da ist ein Nuss. Eine Cojones gefunden. Oh, noch mehrere Cojones. Nehmen wir mit, da ist ein toter Tukan. Der Tukan! So, nur ein Dialog über die Goldmine. Sieht aus, als hätte jemand eine Bluttransfusion versucht. Looks like someone was attempting blood transfusion here. There's a lot of it on the chair and the floor. I doubt any of the patients actually survived. Why would they do that? I wish I knew. Or, on second thought, maybe I don't. Ich lese euch schon. Die Scheiße kann auch weg. Okay. Ich glaube, brauchen wir die Federn. Pfeile haben wir genug. Okay. Passt schon noch. Jetzt mal ein Mandarin und gut ist. So, Hilfe, überprüfe den Ort Lambda 2. Steht immer noch fett drüber. Benutze den Wurfhaken, um zu Lambda 2 zu gelangen. Jetzt müssen wir da hin. Okay, das ist auf der Map. Das ist auf der Map, das da herunten. Wir sind da herum. Wir kommen da jetzt am schnellsten hin. Den ganzen Scheißweg wieder zurücklaufen.
Bitte sagt's nicht. Ja. Wie weg die kriegst an die großen Baumfedern, findest du auch überall. Ja, was schon erledigt. Müssen wir da jetzt den scheiß langen Weg wieder komplett zurückgehen? Sehe ich das richtig? Oder gibt's da irgendwo... Also schon, gibt's da irgendwo... beim weißen Strich kannst du klettern. Bei dem da... Einfach nach Süden. Mehr mag ich schon gar nicht wissen. Passt schon. Wir müssen uns, glaube ich, sowieso erst einmal ein Lager bauen, weil es langsam schon wieder finster wird. Es ist... Na gut, es ist 2:30. Da machen wir einen Supersprint. Da lassen wir uns nicht verarschen. Straight nach Süden, auf geht's. Straight nach Süden. So, Herr Armadillo. Wenn ich jetzt ein Arschloch war, jetzt Pech gehabt. Speiert mal schnell. Wenn wir verrecken, haben wir zumindest da. Das passt schon. So, schleichen wir uns. Bevor die vergammeln, bevor uns wieder die Energie ausgeht, fressen wir die kleinen Schwammerl zusammen. Und wir gehen straight Richtung Süden. Straight ahead. Oh, so groß ist die Map auch gar nicht. Die ist bloß so massiv verwinkelt, dass du diese Sachen da nicht findest. Oder nur schwierig findest. Finde ich zumindest. Wir gehen da jetzt auch straight durch. Betten wir, dass da nirgendwo irgendein Kackmistviech in den Arsch beißt. Zur Not, wir haben ein Schmerzmittel dabei. Geht schon dahin. Geht schon dahin. Ja, Schwammerl. Na, laufen interessieren mich überhaupt nicht. Da haben wir... Ich hätte jetzt die ganzen Nüsse und so einen Scheiß noch mitnehmen können. Ich habe euch schon gelesen, aber das ist mir jetzt wurscht. Das überleben wir schon. Hoppala, das wollte ich nicht, Entschuldigung. Dann müssen wir in diese Richtung. Du hast noch nichts gesehen von der Map, das ist ein Viertel. Gut, ich beziehe mich jetzt auf die Map da. Wenn ich die Fläche anschaue. Wie schnell dass wir jetzt von da nach da herumgekommen sind, das hat wirklich nicht allzu lang gedauert. Das geht schon. Das Fleisch musst du auch noch essen, das stimmt, das machen wir, bevor wir ins Bett gehen. Die große Frage ist jetzt erst einmal, wie wir da nach Süden raufkommen. Wenn wir da an der Klippen entlang laufen, glaube ich, bringt nichts. Müssen wir in die andere Richtung. Und dann wahrscheinlich mit dem Aufzugseppen wieder auffahren und von da aus dann Richtung Süden. Müssen wir jetzt erstmal den scheiß Aufzug wieder finden. Aufzug, wo? Da war eigentlich ganz da auf der Seite, oder? Ja, passt schon. Haben wir ihn schon gefunden? Haben wir ihn schon? Bitte stressen Sie sich nicht. Sind wir schon fort. Lass mich schnaufen. So, kurz den Inventarcheck, den kann man nicht oft genug machen. Wie schauen wir da aus? Ja, wir haben wohl genährt, sind wir gut dabei, wunderbar gespeichert ist er. Ja, läuft richtig gut schon, ja. Rufen Uber! Ich weiß, das ist so ein schöner Helikopter, weiß irgendwie auch. Was ist jetzt nicht. So, kann man den wieder ausschalten? Nö, der läuft jetzt bis in die Unendlichkeit, soll mir recht sein. Wir müssen dann aussehen und Richtung Süden. Ab Richtung Süden, da ist die Falle, da haben wir auch noch ein paar Nussen, die nehmen wir mit. Because why not? Und dann gehen wir jetzt einfach mal, jetzt warten wir kurz einen Map-Check. Wir haben jetzt genau da so irgendwo, wir gehen jetzt genau Süden und wenn, dann müssen wir ein bisschen Millimeter nach Westen. Also unterm Lauf, also ein bisschen nach rechts da aber das finden wir dann schon. Check bitte noch 4023. 40. Da haben wir, also, dann gehen wir da her. Wir gehen da her. Mir wurde geraten aus sicherer Quelle, wir müssen das da überprüfen, also einfach straight Süden. Ich denke, wir sehen es dann schon. Die sahen einer doch einigermaßen. Oh! Die werden sich hier natürlich nicht liegen lassen, das ist ja klar. Das haben wir uns. Sehen, ich könnte mir auch mit 2 mitnehmen, weil ich glaube nicht, wenn wir unseren Parasiten fangen, dann stehen wir wieder da und finden wir gar nicht. Nein, mit denen legen wir uns nicht, die werfen uns bloß wieder Bienen auf den Kopf. Das ist nichts für mich. Das Singer die Sepp, das soll ich mich in Ruhe lassen.
Wenn ich für das nicht mindestens einen Like verdient habe, dann möchte ich jetzt absolut keinen Ton mehr im Chat hören. Schöner durch den Schädel kann ich ihn nicht durchschießen. Ja? Ich hab ihn gehört, ich war vorbereitet, One-Shot. Hm? Haben wir noch irgendwas zum Backseaten? Ja, nein, vielleicht. Sammeln die? Es war ein scheiß Puma! Weg! Haben wir ihn gekriegt. Knochen. Was haben wir da? Großkatzenfleisch. Du, ich schwamm mal weg! Oh, das wiegt 3 Kilo, das Großkatzenfleisch. Kann man da noch weg? Das da hier, Coronis sind die verschimmelt. Seit wann können Coronis verschimmeln? Wie schaut unser Fleisch aus? Nur 13 Stunden. Irgendwas muss ich noch wegschmeißen. Schmeiß die scheiß Waden weg, damit wir zumindest laufen können. So haben wir schon unterwegs. Es tut mir ein bisschen leid für die Miezi, aber was muss mit dem Blöd von der Seite noch grunzen, dann kriegst du einen Pfeilenschell. Hätte ich ja gleich sagen können. Ich hab die schon gehört. Tun Sie sich nicht hinab. Oh, waschen müssen wir uns und irgendeine Scheiße haben wir auch an uns dran. Da, hier, Pfui bei. Pfui bei. Also, waschen müssen wir uns. Wo ist noch Wasser? Wasser wo? Warte mal. Auf der Seite gibt's kein Wasser. Naja gut, dann werden wir leider Gottes weiter steppen müssen und... So, Richtung Süden. Oh, da ist das... Ist das erste Mal, dass wir Bambus sehen? Ich glaube, ich habe noch keinen Bambus nicht gesehen. Ein klarer Fall von es, ja, also direkter wird's wirklich nicht mehr. Er kommt direkt auf uns zu! Headshot, Bitch! Na, der Armadillo-Sepp, der darf weiterleben. Der Armadillo-Sepp ist ein guter... Oh, schöner Lagerplatz, schöner Lagerplatz. So, die Frage... Hoppla. Die Frage ist... Was ist kosten? 40,23. Also müssen wir noch ein bisschen südlich da rein. So, ich checken hat's kosten. Check den Shit aus. Ja, das schaut schon wieder verdächtig aus irgendwie. Was ist da los? Was ist da wieder los gewesen? Was ist hier los gewesen? Jetzt hat sich einfach kurz mehr Spät zurück. Also, das ist nicht... Ich hab gar nicht so was abgehackt, ich hab jetzt hergeschissen. Karte neuer Ort! Oh! Flugzeug! Möchtest du da nur mit einen Headshot abholen oder wie sehe ich das? Na, Glück gehabt. Neuer Dialog, ich habe ein Flugzeug gefunden. Alles klar. Das ist der seltsame Fall wie im Pentagon. Wahrscheinlich da reingeflogen. Alles weg bis auf ein Stückchen Schwarf. So, erstmal hier. Ich habe einen Hey, abgeschossen. Mia. I think I found a crashed plane. Really? How big is it? Oh my god, any corpses inside? Nope, don't tell me. Is there a flight number? 815? How long ago did it crash? Do you have any idea what happened to it? Jake? Jake? Okay. Hang on. What? Sorry. I was just taking it all in. So, Herrn, was It sagt? looks like it was rather small. Just a few seats, but pretty new. Doesn't seem like it's been here long. But Naja. yeah, this wasn't an accident. It was shot down. Was? Wo sagst du das, dass das abgeschossen worden ist? I don't want to repeat myself, but please be careful. Ich sag... Whoever did it must have already scavenged everything that they could. Ich schlafe jetzt da drin, das sagt er, ist ein guter Platz. Obsidian. Das nehmen wir mal mit. Einfach, das können wir leider nicht mitnehmen. Da werden wir sich wahrscheinlich coole Werkzeuge draus machen können, aber die Dinger, die kämen gerade recht. Ein kleines Abendessen. Ist das da ein Bett? Ja. Das ist sogar ein Hochbett. Sehr gut. Sprechen das Flugzeug. Sucht jemand nach mir? The plane. The plane! The first thing that I saw after the accident was a plane. Is someone searching for me? Maybe I should light a big fire. Yeah, I don't think so. You know well enough you're on your own. Alles... I wasn't imagining things, I think. It was flying low, as if searching for something. Or it might have just taken off. I don't know what you saw, but it would be wonderful if you found an airstrip. We could just fly away.
Yeah, that would be awesome. So, where would you want to go? Ja, jetzt laber die Alte, die Vollere, ich muss eine Kokosnuss herrichten. You? Yeah, I miss Europe so much. Echo de menos a mi familia. I know, Mia. You'll see him soon, okay? Over and out. Die Alte, also es ist schon sehr obvious, dass mit der Alten was nicht stimmt. Die weiß ganz genau, was da los ist. Da gebe ich dir Brief und Siegel. Die weiß ganz genau, was hier los ist. So. Trinken. Jetzt mag ich schnell was probieren. Kann ich das? Was ist denn das? Kokosnussschale leer. I need to rest. Ja, nehmen wir die Kokosnussschale leer mit. Kann ich das Kokosnusswasser da in mein Bidon einfüllen? Nicht, gell? Kann ich nicht. Ja, dann hilft's nicht. So, wie schaut's Fleisch hier aus? 10 Stunden. Schlafen wir mir 10 Stunden. Na. Das essen wir mir morgen. Wo ist denn jetzt das Bett? Das ist stockfinster. Ich sehe einen Scheißdreck. Ich kann mich ja nicht mehr rühren vor lauter Schwer. Bidon auf Schale ziehen, das machen wir am nächsten Tag. Ich sehe nichts mehr. Tu mal den Scheiß, den ich da jetzt aufgeklappt habe, den wieder weg hat, damit ich da... Jetzt. Da werden schon nicht gleich bei Fressen da herin. Es wird nur 8,5 Stunden geschlafen, das passt schon. Dann können wir da drin noch unser Wasser auffüllen, irgendwie, wenn wir es immer zusammenkriegen. Das ist zwar immer noch stockfinster, aber gut. Was wird jetzt mal? Kokosnussschale leer. Und Obsidian brauchen wir nicht. Waren die restlichen Kokosnüsse, sind die jetzt despawned? Na hier. Kokosnuss leer, Kokosnuss. Das Fleisch will ich essen, nicht Trottel. Ja, eine Stunde verdirbt's. So, wann verdirbt das? Ja, das Großkatzenfleisch, sag ich dir, das ist, mit dem können wir nichts anfangen, das müssen wir wegschmeißen. Das hilft nicht. Die Kohlehydratseppen, die fressen wir noch, weil warum nicht? Wir schauen mal allgemein aus mit Essen, tipptopp schauen wir. Ich muss aber ein bisschen, das ist ein bisschen blöd, das hilft nicht, ich muss mir ein bisschen weiter ausschauen, aber wir schauen mal ganz gut aus. Das tue ich jetzt einmal, weil ich muss eigentlich gar nicht so weit da im Battle sein, das machen wir mal so. Dann seht ihr vielleicht ein bisschen auf die Uhr hin, wenn ich die da rausziehe. Zumindest ein Teil davon, das muss klar sein. Außer mit dem Topf und Bidon auffüllen. Das ist eine gute Idee, wenn es pisst. Ja. Das machen wir jetzt allerdings da. Besorgt. Ein Töpfchen. 2 Töpfchen. 3 Töpfchen. Die Zeit muss sein. Wo? Wir haben einen Parasiten! Nein! Und jetzt brauchen wir diese gestungenen Scheiß. Wie passend. Habt schon gesehen? Habt schon der Lüt. Ja. So, was haben wir jetzt hier? Kokosnussschale. Machen wir so. Ist da jetzt was drin? Ja, tatsächlich. Oh, da ist aber nicht viel drin. 9 Hydrate, die müssen wir schon voll machen. Müssen wir ein bisschen warten, bis ein bisschen Wasser einschwimmt. Lass mal ein wenig Wasser einschwimmen. Da nehme ich gleich mit, jetzt weiß ich nicht, schwamm mal mehr mit, weil wer weiß. Der Parasit von Welt kommt unerwartet. So. Sehr gut. Ich würde dann Folgendes tun. Wir haben jetzt da, das ist das Ding. Ich darf jetzt da dann umgehen. Das ist jetzt so nordwestlich auf entlang an der Klippen und da hoffe ich, dass man kraxeln kann. Da schaut es also ein bisschen aus danach. Oder da durch. Und dann Süden da nach Lambda 2. Das ist das da. Und dann schauen wir weiter. Dann looten derweil alles genau anschauen. Herr Cartoon, kann ich da auch schon wieder Sachen finden oder was? Jetzt sehe ich ja, dass das tatsächlich abgeschossen worden ist. Aber ich vorher nicht aufpasst. Da alles genau absuchen. Ich meine, ich habe mir jetzt eingebildet, dass ich da eigentlich alles sauber abgesucht habe. Sagen wir mal. Was habe ich jetzt da? 26 Hydration, 36, 46, da gingen 100 Hydration rein. Ist es noch? Sag ich da gar nicht mehr. Glauben wir, das klumpt wieder zusammen. Zuerst haben Inventar leeren, na, müssen wir glaube ich eigentlich gar nicht. Wir schauen eigentlich gar nicht so schlecht aus. Inventar platztechnisch, das ist schon in Ordnung, aber ich glaube nicht, dass da herin noch irgendwas Besonderes zum Finden gibt. Hepfkanter sagt, ich habe einen guten Plan, das ist jetzt ein guter Cartoon, glaube ich, ist auch nicht so zu unzufrieden. Ein wenig ein Parasit hat noch nie geschaut, stärkt die Abwehrkraft, das ist richtig, ein Abnehmer tust du auch noch. Das ist gut für uns.
Da haben ein paar Energizer-Schwammerl, die fressen wir. Dann nehmen wir 2 mit. Einen essen wir. Das ist immer gut. Das ist immer. Der Frosch allein tut mir nichts, oder? Ich weiß nicht, warum ich mir einbeiße, dass ich da jetzt um mich, aber ich gehe jetzt da um mich. Geh weg. Pfeilgiftfrosch haben wir eigentlich auch noch nie ausprobiert, gell? Haben wir immer davor vorbeigelaufen. Ja, Schlangensepp, ich sehe die schon. Oh Gott, bin ich überhaupt richtig? Wir gehen mal so Nordwesten, ist das in Ordnung ab da? Ja, passt schon. Da an der Klippe entlang und irgendwann müssen wir das Ding zum Kraxeln finden. Ich denke ja gleich wieder aus. Das hat vorher gar nicht geschaut, dass wir einen Bogen heraus haben. Leben und Ausdauer schauen richtig stabil aus. Ja, ich denke auch, wir haben auch gut genährt in allen 3 Kategorien. In alle 3 Kategorien schauen wir ganz gut aus. Deswegen ist die Lebensleisten auch schweinevoll und oft, dass ich nicht schon vorbeigegangen bin irgendwie. Den Goldsack kannst du eigentlich weghauen, der ist nur Gewicht und du brauchst ihn nicht. Uns da sicher? Ja, der Toni schreibt, heute läuft tipptopp. Wir haben auch schon ein bisschen im Story-Mode. Ich weiß nicht, ob der Toni am Freitag da war, ich erinnere mich nicht. Ist für ein Achievement, dann nehme ich es mit. Da hat es geheißen, mit der kann man was Lustiges machen. Die nehme ich jetzt mal mit. Die nehme ich mal mit! Da bin ich da überhaupt einigermaßen richtig. Ich habe doch keinen... Ah ja, da ist eine Höhle. Kann man da eventuell auf die anderen Seiten durch von da aus? Ist das möglich? Wenn jetzt da irgendein Kongo-Mongo herin sitzt und ins Eckchen drin scheißt. So tut also ein Skorpion, wenn er sich bedroht fühlt. Glaube ich nicht. Das ist interessant. Da gehen wir jetzt aber da mal noch weiter. Geht da ein Weg nach unten oder... Was ist hier los? Sind wir jetzt da eingegangen? Was haben wir da? 43, 23. Da sind wir. Und das ist die Klettersteine. Und jetzt müssten wir Südosten. Südosten, Vollsprint. Ich lese euch schon, tun sie sich nicht hinunter. Speedrun schafft er nicht, braucht er noch 3 Streams. War mir wurscht. Es geht ab nächster Woche, glaube ich, der mal sowieso weiter mit Green Hell wandert. Ja, vielleicht noch einmal am Mittwoch. Vielleicht noch einmal am Mittwoch und dann spielen wir es an einem Freitag fertig und dann machen wir noch einmal einen Community-Zock und dann war's es. Jetzt schauen wir mal. Scheiße. Ja doch, Südosten passt schon. Südosten darf jetzt schon passen, das darf man eigentlich eh ganz gut sehen. Wir haben mal wieder irgendeinen Scheiß irgendwo dran. Da nicht, da haben wir einen. Ja, da haben noch mehr. Wo die herkommen, das weiß ich aber gar nicht. Das glaube ich ist absolut 90%. Auch interessant, höhlige Höhle. Höhlige Höhle. Ist da was drin? Skorpionsepp? Na, das scheint mir nur eine kleine Mine zu sein. Oder kann man das da wieder abbauen? Na. Der Buschegel! Oh, da war der Skorpionsepp wieder. Ich hab's schon gesehen. Bitte stich mich nicht, lass mich in Ruhe. Wir waren doch da schon mal. Da hängt doch einfach das Ding normal oben, oder nicht? Jetzt gehen wir da mal auf den... Da mal um. Da vorne ist... Haben wir schon richtig? Haben wir schon richtig? Jetzt schauen wir da auf. Was ist da am los? Hoppla.
Fluss ist gut, war auf der Karte, nein, findet man schon. So, das ist jetzt das erste Mal, das ist jetzt Lambda 2, was uns das Notizbuch... And all of a sudden a wild Stonehenge appeared. Mia, I found the Lambda location, and it looks nothing like our tent. Then what is it? Sieht wie eine Kultstätte aus, ein paar verdammte Steine. Yeah, it looks like a place of worship. The Yabawaka imbibe ayahuasca. Look, the map pointed to this place. Maybe if you find its owner, you'll learn how to get out of there. You just have to keep going. I don't know if I can make it. It took me so long to get here. You can make it. I'm here with you, aren't I? And I'll be with you every step of the way. Just stay strong for me. I will. I promise. Kann die jetzt das Psychoklump brauchen, oder? Das ich vorher weggeschmissen habe. Oh, da haben wir ein Bettal schon hier. Zur Not hätten wir ein kleines Bettal. Meist ein Messer weg und nimm die Obsidianklinge. Die ist wahrscheinlich stärker wie meine. Das heißt, diese Stockklinge da in Fahrt mit dem Schund. Obsidianklinge nehmen wir mit. Wenn sie das sagen, nehme ich die mit. Und diesen hier, wie sind die beieinander? 100%, okay. Wolf, das hast du mir jetzt geklaut. Jupp, noch mit Drogenrausch. Das hätte ich jetzt gemacht. Wie ist das gleich wieder gegangen? Kleines Feuer. Das Psychozeug und noch irgendwas. Erkunde den verbrannten Bereich der Karte. Was? Ach du Scheiße. Okay, jetzt weiß ich, was du meinst mit der Map. Wir haben die Map noch nicht gesehen. Es geht da hinten weiter und dann ist das da riesenklar. Okay, bin schon steil. Findest alles da oben ist ein Minigebiet. Liane plus rote Beeren. Ah, da muss doch... Oh, fetter Baum. Das ist nicht genug, gell? Das Lianending ist nicht genug. Da brauchen wir einen ganz fetten Baum. Oder? Bitte halten Sie Ausschau nach roten Beeren. Ich glaube, da haben wir schon gar schon welche. Ja, das sind die richtigen, glaube ich. Jawohl, Psychotry, und dann brauchen wir irgendeinen fetten Baum, habt ihr gesagt, die stehen ja nicht umeinander. Riesenbaum, nicht so ein kleiner. So einen ganz fetten. Gibt's da überhaupt einen? Is the big question. Gut, wir haben da ein Bett. Das ist eigentlich alles, was mich interessiert. Ah ja. Dann geht da die nächste Türe auf. Ich verstehe. Vor die braune Liane auf den Riesenbäumen. Jupp, das finden wir, aber ich glaube, dass da keine Riesenbaum nicht gibt, wo wir mir da gerade sind. Hast du nicht eh noch im Inventar? Nein, weil mir geraten wurde, dass ich es wegschmeiß. Memo an uns, nicht immer auf dem Chat hören. Ja, aber da finden wir jetzt schon. Da gehen wir. Ist das gut, der da als Riesenbaum? Nein, nicht. Da brauchen wir so einen richtig fetten. So einen richtig fetten. Bam, bam. Bam, bam! Haben wir da irgendwo einen Baum in der Naht, einen richtig fetten? Auch nicht. Muss ich jetzt da wieder 3/4 Stunde lang umeinander pimmeln, weil ich das eine Ding da weggeschmissen hab! Wenn ihr mir jetzt erzählt, die Scheiße ist im Startgebiet, dann kriege ich einen Vogel. Das die klar nicht. Die Mehrzahl von Bambus Bambi oder Bambusse? Das ärgert mich jetzt. Das ärgert mich jetzt, dass ich da jetzt eine 3/4 Stunde lang wegen meiner scheiß Baum umeinander reden muss. Und ich hab schon gesehen, dass 3/4 ist. Selber schuld. Derjenige ist schuld, der mir gesagt hat, ich soll es wegschmeißen. So, die große Frage jetzt ist erst einmal, wo müssen wir überhaupt hin? Wo sind wir? Wir sind grob da so. Wo ist unser Lager? Wir müssen straight da um. Das heißt, nordwestlich, Nordwesten hat einigermaßen passt in die Richtung da um. Nicht ärgern, müsst schon wo in der Nähe zum Finden sein.
Wenn wir auf dem Weg dahin einen finden, ich weiß ja, dass daheim ist einer. Ja, grunzt mich nicht an. Grunzt mich nicht voll. Ja, da hinten, glaube ich, steht einer. Segen schon. Segen schon, ich sehe schon. Tun Sie sich, den nehmen wir noch schnell mit. Scheiß Blall. Das ist mir ehrlich gesagt wurscht, ich friss die jetzt trotzdem. Man kann nie genug Kokonuts essen. Schippelein in der Da hinten, da sehe ich einen Baum. Das finden wir dann schon. So, finden wir da wieder zurück. Kannst du mir nicht gleich so wütend da? Jawohl, da haben wir auch die braune Liane. Dann nehmen wir gleich 2 mit. Das hat noch nie jemandem geschaut und wieder zurück. War gar nicht so tragisch. Haben wir mir ein Feuerbrett? Ja, das hat noch saftige 2% oder 12. Waren es 2 oder 12? Ja, egal. Egal! Ja, genau. So, und jetzt will sprinten, sonst verkacken wir es wieder. Sonst verkackst du wieder. So, wo sind wir da oben gekommen? Ich weiß es nicht mehr. Hast du ein Nest noch? Ja, da haben wir vielleicht nur, da habe ich vorher schon gar keine mehr mitnehmen können. Feuerholz liegt genug umeinander. Da liegt 1000. Ich hoffe, Bambus kann man anzünden. In dem Spiel. Quick. Da haben wir auf müssen. Dann haben wir schon richtig, ja. Haferberg! Kommando zurück. Piep. Haben wir mir noch irgendeine Futter, das weiter muss? Haben wir mir noch irgendeine Futter, 22 Stunden, die Maden dann unzerstörbar, Wasser haben wir dabei. Haben wir alles dabei. Friesen mal, wieso sollen wir was fressen? Wir haben Tipptopp dabei. Tipptopp sind wir dabei, los geht's! Nicht zum Feuertau. Nicht zum Feuer. Brauchen wir noch kleine Stockis. Wie kriegen wir denn da 3? Die glaube ich gar nicht. Ich weiß nicht, wie viel das man für Feuer braucht, aber ich glaube 8. Bin mir nicht mehr hundertprozentig sicher, aber wir haben genug dabei. Stocki! Kannst du mir bitte einstellen? Ich kann mich nicht mehr richtig bewegen. Wenn wir da was fressen, ich weiß nicht. Die scheiß Spinne! Leg mir Arsch mit der Spinne! Okay, die ist nicht schwer genug gewesen. Ist mir mal einen Energizer Fungi, den können wir sowieso brauchen. Und schon können wir wieder gehen. So, unterwegs. Jetzt rein mit dem Rausch! Feuer anzünden. Benutzen. Vogelnestal rein. Das ist die Frage, vorher oder noch, ist es glaube ich wurscht, gell? Jetzt was reingeworfen und dann wird das und dann halten wir unser Schnaden rein und dann wird das schon passen. So, Feuer machen, Glut anzünden, deine Mama anzünden, Ayahuasca hineinstecken, haben wir schon unterwegs. Das gute Kacklianen, super, eine ins Gesicht. Ja, freilich haben die Kinder sind der Schlüssel, die Kinder sind... Oh, da stehen jetzt ein paar Sachen auf einmal auf die Steine, die waren vorher noch nicht da, glaube ich. Kaka! Tuki! Action? Flashbang! So ist, was ich sehe. Und Abfahrt. Ich finde es ein bisschen bedenklich, dass ich am nockerten Kinderarsch nachlaufe, aber gut, das muss ja jeder selber entscheiden, ob das jetzt so richtig ist oder nicht. Auf alle Fälle haben wir noch mal ein neues Gebiet erst. Jetzt fangen sie an. Du, Bruder, ich spür mir nichts, tu mir noch eine zweite Schüssel her. Was ist jetzt? Ja.
Wenn die Steine zum Fliegen fangen, dann geht's ganz anders. Das ist alles, was der ich sagen kann. Kein Topf. Was kommt denn jetzt? Kann nicht schneller übrigens. Das geht nicht so schnell. So, jetzt sind wir im Krankenhaus, da wo wir hinkehren anscheinend. Nein, das war kein Topf, Kinder. Wir benutzen die... Oh Gott, die muss dermaßen zum Bieseln, dass es zu spät ist. Ja, das halten wir schon aus. Die Bumsbude schauen wir uns noch. Is this my office? Die Funky oder auch Herzblattlilie ist eine krautartige Pflanze mit kleinen herabhängenden Blüten in weiß oder lila und herzförmigen grünen Blättern. Sind wir mir nicht sowas wie ein Botaniker? Sind wir mir nicht da, um über die Pflanzen Dinge zu erfahren? Hey, ich sag's dir, das mag ich jetzt nicht lesen. Lass mich in Ruhe. Nein, das ist mir zu viel. Kapitel 3 Rituale. Für die religiösen Rituale und Heilungszeremonien der Ayahuasca-Stammes wird ein halluzinogenes Gebräu benötigt. Ist das wichtig? Von alle, die schon gemeint, ist das, was da steht, wichtig? Should I write about it? Talk about it more with Mia? What about this introduction? Für das Kapitel über natürliche Arzneien, Funde des Pilzes in den Höhlen des Dschungels. Der Pilz, der von den Indios bei ihren Ritualen verwendet wird, lässt sich in dunklen Höhlengängen finden und hat die folgenden Eigenschaften. Eine kaum erforschte Pilzart, die im kalten und dunklen Höhlenklima... Ja, um alles zum Verstehen, nicht wirklich. Ja, ist alles wichtig. Schau, Story musst nur lesen. Bürger so no. Zusammenfassung. Ich brauche gerne. Ist das die Zusammenfassung? Das war toll. Wo man mal eine kaum erforschte Pilzart, die im kalten und dunklen Höhlenklima heimisch ist, wächst nicht außerhalb von Amazoniens. Was seine Wirkung angeht, sollte ich darüber schreiben, noch zu erledigen. Verbreitung, Eigenschaften, wie die Indios ihn konsumieren, Auswirkungen auf Leute, weiter mit mir darüber reden. Die Pflanzenwelt innerhalb der Höhlen variiert je nach Lichteinfall. Die meisten Spezies gedeihen neben Spalten und Rissen, wo sie das Sonnenlicht ungehindert erreicht. Tiefer in der Höhle ist das Licht verstreut, sodass dort nur noch Farne und Moose wachsen können. Und in den tiefsten, dunkelsten Ecken der Höhlen können nur Pilze und Bakterien überleben. Sie ernähren sich von organischen Überresten wie Fledermauskot, toten Insekten und Pflanzenresten. Wie wäre es mit dieser Einführung? Eine völlig neue Spezies, hat sie einen Namen noch zu erledigen, erforschen, vergleichen. Spalte, Insektenkot. So. Ich überfliege das jetzt ganz schnell. Wenn halt wenigstens Absätze drin warten. Da wird beschrieben, wie das Ayahuasca wirkt, also wie diese Droge wirkt. Da auch wieder die Zeremonie von dem Ayahuasca zeigt, das haben wir eigentlich schon mal so halbschaurig gelesen, dass man kotzen muss und so. Sonst ist jetzt da nichts, aber es scheint sich sehr vieles über die Droge zu... Also, für diese Stammeseinwohner ist ja das keine Droge nicht. Das, bei uns ist es natürlich wieder gnadenlos verboten, weil ja noch kommst du auf blöde Ideen. Schätzen wir so eine viel, die besondere Aufmerksamkeit. Es geht auch um Schwammerl. Natürlich Wirkung gegen Parasiten. Ich glaube, das können wir uns sparen. Aber es geht schon sehr viel um diese Droge, um diese psychedelische Geschichte. Sag mal, da liegt ein Hund. Was ist denn das? Was ist das, was da liegt? Was ist... Okay. Na gut, rein in die nächste Tür. Aber es zeigt uns so ein bisschen, an was wir arbeiten. Wir schreiben offensichtlich ein Buch oder irgendwas über diese Ayahuasca-Geschichte. Es übrigens in echt gibt, da haben wir schon ein paar Mal drüber geredet, also da gibt es auch Berichte. Wenn da jetzt ein Horrorspiel draus wird, dann scheiße ich euch ins Gesicht, das ist ja schon klar. Das ist bei denen der 5 Uhr, ja, aber was ist mit dem 6 Uhr Tee? The book was quite good, but
People aren't interested in lost tribes, deforestation, or global warming. We don't think about such things until it's too late. Jake Higgins. Wer haben wir mir? Haben wir mir der Jake? Das haben wir noch gesehen. Ja. Zahlungsaufforderung. Da Sie die Zahlungen in Höhe von 70.000 US-Dollar in Worten 70.000 für bezogenes Darlehen nicht entrichtet haben, bitte ich Sie hiermit um die Begleichung der genannten Summe innerhalb von 30 Tagen ab Erhalt dieser Aufforderung. Falls innerhalb des genannten Zeitraums keine Zahlung in voller Höhe eingeht, werden wir Zinsen heben und den Fall vor Gericht bringen, wofür Sie ebenfalls die Kosten zu tragen haben. Okay, wir haben offensichtlich Schulden. Ich weiß gar nicht, geht's da um uns? Jetzt, warte mal. Rechnung, Patient Mia Higgins. Ja, mir haben wir der Jake. Offensichtlich, und das ist unsere Frau. Hauptversicherter Hepius Health Insurance, zusätzlicher Versicherer nicht vorhanden. Beschreibung, Summe, Medikamente, 12.000. Welcome to America, baby. Gesamtkosten 200.000 US-Dollar. Ich verstehe. Wir haben Schulden. Rechnung für Krankenhausaufenthalt und Behandlung. CT-Scan, MRT, Belehrung, Beratung, Operationssaal, Narkose. Narkose kostet bloß 20 Dollar. Wie kann man sie leisten? Ah, sagst du, ja, schießt mal 3 Spritzen für 60 rein, dann ist wenigstens der Ruhe. Krankenhauseinrichtungen, Psychotherapie, Strahlentherapie, Ergotherapie. Klingt nach Krebs. Klingt nach Krebs. Und das da, Jake Higgins, keine Banko, das kommt von der Bank. Weil wir unser Darlehen aufgenommen haben, damit wir... Moment mal. Prediction, unsere Frau ist schon lang tot. Und wir haben mit den Schulden zurück und keine Ahnung. Wieso ist denn da in dem Ayahuasca-Zustand unser Buch schon fertig, das wir erst schreiben, nachdem wir in dem Dschungel waren? Das war jetzt so meine Theorie. Ich weiß natürlich nicht, wie es weitergeht, aber weiß das eh. Can, jetzt wird 30 Monate, aber dritt was machen Sachen. Du musst zurücklaufen lassen. Nein, das ist ein bisschen sehr viel Story. Wir machen auch bloß eine Story. Wolfric, jetzt wird ein Zwiebel. Bei dem Nachnamen bekomme ich immer Schluck auf. Higgins. Zu Recht. Merci dir. Oh! Lembasbrot! Unter der Glaskuppe, was? Ja. Nochmal ein Brief. Lieber Dr. Higgins. Oh, wir sind ein Doktor. Da ich von Ihnen keine Antwort auf meinen letzten Brief erhalten habe, war ich so frei, Ihnen einen weiteren zu schreiben. Wie ich im letzten Schreiben bereits erwähnt habe, ist Omolu Corp an mehreren Thesen aus Ihrem Buch interessiert. Genauer gesagt, Sie deuten an, dass die Indios über außergewöhnlich effektive Arzneien verfügen, gehen dabei aber leider nie ins Detail. Falls Sie uns genauere Informationen liefern könnten, wäre Omolu Corp gewillt, eine beträchtliche Summe in die Erforschung dieser Substanzen zu investieren. Ich kann verstehen, dass Sie dieser Zusammenarbeit zögerlich gegenüberstehen, aber bitte denken Sie daran, wie vielen Leuten Ihre Entdeckung helfen könnte. Wir könnten Patienten retten, die aktuell keine Chance aufs Überleben haben. Ihr wollt bloß Geld verdienen, aber jetzt einmal. Aber nur mit Ihrer Hilfe. Sie befinden sich selbst in einer schwierigen Lage, deshalb sollte Ihnen bewusst sein, wie wichtig es ist, wenigstens nach neuen Lösungsansätzen zu suchen. Wir können einander helfen und viele Leben retten. Im Namen von Omolu Corp möchte ich Sie zu einem Treffen einladen, idealerweise im Hauptsitz unseres Unternehmens, falls Sie zustimmen sollten. Wo ist denn das? Im Dschungel. Falls Sie uns zustimmen sollten, uns in dieser Angelegenheit zu beraten, würden wir selbstverständlich jegliche Reisekosten übernehmen. Ich glaube, dass wir alle von dieser Zusammenarbeit profitieren könnten. Professor Dr. Kay Quirtek, CEO Omolu Corp. Oh ja, da will They jemand... only care about themselves until tragedy strikes. People just don't care. It wasn't any different this time. No one took an interest in them, unless there was some money to be made. Sehe ich genauso, aber offensichtlich haben wir mir Geldprobleme und müssen es tun. Dr. Higgins, ich habe Ihr Buch gelesen und muss Ihnen mitteilen, wie sehr es mich beschämt. Kein Wissenschaftler, der etwas auf sich hält, würde je so etwas schreiben. Es gibt nur noch wenige Gemeinschaften auf der Welt, die sich fernab von den sogenannten Vorzügen der Technologie entwickeln und im Einklang mit der Natur leben, während Sie althergebrachten Traditionen folgen. Sie haben jedes Recht dazu, ihre Lebensweisen ungestört zu verfolgen. Ihretwegen haben die Yabawaka
die Eingeborenen diese Möglichkeit nun verloren. Jetzt wird es Wissenschaftler, Journalisten und Unternehmen in Scharen zu ihnen ziehen, die es alle nur auf Profit abgesehen haben. Ihre Kultur wird besudelt werden und wir können nicht einmal erahnen, wie sehr ihre natürliche Entwicklung und ihre Lebensweise beeinträchtigt werden. Für mich ist offensichtlich, dass sie keinen Respekt vor ihrer bemerkenswerten Kultur haben. Sie benutzen die Yabahuasca nur aus, um selbst Ruhm und Reichtum zu erlangen. Noch schlimmer ist allerdings, dass sie andere dazu ermutigen, ihrem Beispiel zu folgen. Der Stamm wird allmählich zu einer Zwischenform aus einem natürlichen Kuriosum und der neuesten Modeerscheinung der Populärmedizin. Ob derjenige weiß, dass wir mir schon mindestens 4 sehende Eingeborenen einfach erschossen haben? Ist egal. Das ist widerlich. Das ist widerlich. Lieber widerlich als wieder nicht. Und sie sollten sich... Sie sollten sich für das, was sie diesen Menschen angetan haben, schämen. Nun stattfindende Expeditionen und Störungen werden dem Stamm mehr Schaden als Nutzen. Ich warne Sie, lassen Sie den Yabahuasca-Stamm in Ruhe, sonst drohen Ihnen gravierende Konsequenzen. Von mir bekommen Sie keine Grüße. Agnes Dabrowski X. Ja, das war klar, dass das wieder irgendein Trigger die Karen ist. So, ihr Fotzen hätten das Rindviech. So, gibt's da drin jetzt noch irgendwo einen Brief? Haben wir alle? Oder Beidel, ne? Nur die... Oh, Buch haben wir nochmal. Hätte da mal ein Buch... Diese geile Frisur. Geilen Typen. Na gut. Ich sag jetzt einfach mal, Hoboys, wird schon passen. Das wird schon passen. Kinder, wir müssen uns heute übrigens noch was anschauen. I'm Können wir gleich selfish, dazu. just like everyone else. Don't you? Maybe you're right. Maybe I should have just given up. Was ist hier los? What happened? Why are you here? I know what drove us. But it doesn't justify anything. If not for me, you wouldn't have to go back to the jungle. Scheint eine Buchkritik zu sein, die mittelmäßig ist. Muss klar. Mia, I didn't know. Das haben wir ja beim letzten Reichschall haben wir das auch gehabt, dass wenn wir sie angegangen, dann haut es uns wieder aus. Das war aber ein kurzer Trip. Neuer Dialog freigeschaltet. Ich sehe hier keinen Dialog. Was sagen wir da jetzt dazu? Wie schauen wir da aus? Oh, da sind wir ganz voll. Sehr gut. Oh, lieber den da aus. Ja, und jetzt? Das ist wieder kaputt. Seerosenblüte, die nehme ich jetzt einfach mal mit, weil ich weiß zwar nicht, was die kann, aber ich habe noch nie gesehen. Jetzt. Mia, I drank another dose of ayahuasca, but why didn't you tell me you were sick? Jake. Is that why we were here? Yabahuasca have a remedy and we were going to get it for you? If only it was that simple. I would have told you already. Then why don't you just do it? I'm afraid you won't get back to me, and all I want is for you to be safe. Whatever it is, Mia, please tell me. Please, Jake, just keep going. If you can't make it, neither can I. Let's just not bring this up again until you're safe, okay? I don't understand any of it, but I know I have to find you. Let's just focus on that, please. Du kannst mir ja einfach sagen, wo du bist! Halt grob so, was ich fühle, was... Hä? Steh da! Was sagst du Notizbuch? Keine Ahnung. Erkunde den verbrannten Bereich der Karte. So, wo sind wir? Durch das Loch durch und dann auf die anderen Seiten da oben. Kann ich da noch irgendwo speichern? Ich würde sogar speichern. Durchs Loch durch wieder? Ja. Das war schon meine Idee gewesen. Ja, den nehmen wir mit. Da kann man nicht speichern, gell? Warte mal. Oh, wir haben schon lange nicht mehr gespeichert. Am Schluss ist Schmerzlaufding die ganze Zeit hier gewesen. Verbrannter Kartenteil.
Ja. Ich bin schon auf dem Weg so, aber ich darf gerne noch einmal speichern. Wo kann man jetzt da auf die Schnelle irgendwo hin und speichern? Müssen wir jetzt da ganz zurücklaufen, da habe ich jetzt überhaupt keinen Bock nicht. Was müssen wir denn schnell bauen, dass ich speichern kann? Ab jetzt wird der Dschungel richtig unnötig. Oh. Da muss ich erst recht speichern. Was ist denn das Einfachste? Ja, das sieht man im Dings drin, gell? Selber bauen. Sonst pass auf, erlaubt dir das Spiel zu speichern. Stock, langer Stock, Seil, Palm. Ja, das haben wir doch gleich hinzimmert da. Das haben wir doch gleich hinzimmert. Da, hier. Und wir nicht mehr stecken. Ich hab vorher 5000 Stecken aber drauf. Fix. Haben da noch welche? Langer Stock brauchen wir. Dann nehmen wir jetzt die kleine. Da ist da noch was gelegen. Ne? Lange Stecken, glaube ich, brauchen wir auch. Ja, nimm die Liane mit, warum nicht? Unterschlupfdings, ja, das brauchen wir schnell zusammen. Ja, gleich zusammenbaut. Haben wir gut beieinander. Da sind wir ja gut beieinander, Kinder. So. So, was der jetzt hier halt noch so? Ich trag 3 Steckern durch den Dschungel mit 4 km/h Bürger am Schlüssel. Dabei kann man uns kurz drüber unterhalten, was wir uns jetzt dann nachher noch schnell anschauen. Gestern oder vorgestern, ich weiß nicht genau wann, hat Blizzard, der Entwickler von World of Warcraft allgemein, StarCraft, Hearthstone, Overwatch, Diablo, einen 35 Jahre Anniversary Trailer rausgeschissen. Den schauen wir uns einmal kurz an. Der ist nämlich ganz nett, der ist sehr nostalgisch. Leider Gottes kriegen sie mich damit wieder, egal wie viel Scheiße das geliefert haben in die letzten Jahre. Und den schauen wir uns an und dann überlegen wir uns, was wir da davon halten. Hätte ich vorgeschlagen. So, was brauchen wir jetzt noch? Ein Seil, das können wir auch nicht zimmern. Und dann 13 Palmblätter. Lass mich raten, hier sind keine Palmblätter. Na, oder? Ach, Kim. Haben jetzt da keine Palmblätter in der Raum? Kriegen wir da Palmblätter raus, bitte. Kim. Ja, gut, passt. Also, mehr können wir nicht dran. Vollsprint, los geht's. Dreckig sind wir auch wegen, das ist mir wurscht. Das ist mir wurscht. So, reingezimmert. Ich bin jetzt nicht hundertprozentig sicher, ob da Palmblätter rausfallen. Die sind Bananenblätter, die können wir nicht brauchen. Und da noch welche. Das Ding da schaut eigentlich auch gar nicht so ungesund aus. Haben wir es einmal dran. Am Kreis sind auch 2, die habe ich nicht gesehen. Das ist mir jetzt aber auch wurscht. Haben wir hier einen Haufen Klump da. Können wir die noch mitnehmen? Nö. Eine gestungene weiße Schwammerl, ich sehe ihn schon. Da haben wir einmal gespimmt. Nicht, speien wir mir nicht noch einmal. Geht jetzt um ein geschissenes Palmblatt nicht aus. Wo waren da noch welche? Bin ich blind? Da waren welche. Jake ist nicht so der Springer. Er ist nicht so der Springer. So viel brauchen wir gar nicht, ich weiß schon. Die werfen wir da rein. Da können wir es irgendwann nochmal brauchen. Halten, schlafen, speichern. Das hört sich doch mal vernünftiger. Das hört sich doch mal vernünftiger. So. Gehen wir da rauf. Is this the way? What is the way? Ja, ich denke schon. This is the way! Do you know the way? So, gehen wir rauf. Erkunden Sie den... Ah, da haben wir schon gelaufen. Ja. Da haben wir den. Schon wieder Itzy Bitsy Spider.
Da haben wir dem Kind dann nachgelaufen und dann mehr. Das nehmen wir mal noch schnell mit. So. Was haben wir da unten? Oh. Ich glaube, ich habe was entdeckt. Kommt man da um, ohne dass ich umfall? Oh. Okay. Oh, unsichtbare Mauer. Oh, das wird gefährlich. Nein, das tun wir nicht. Nein, das tun wir nicht. Wieder zurück aus. So, dann gehen wir da oben. Und was da unten ist. Zeigen wir das nächste Mal! So schaut's aus! Es geht sich wunderbar hin. Ist da jede Ayahuasca-Session so genau innerhalb von 2 Stunden erreichbar? Das war perfekt. Meine Damen und Herren, wegen einem Cliffhanger braucht man. Spiel macht immer noch Spaß. Macht sogar immer noch Spaß, obwohl wir nicht mehr mit der Survival zum Kämpfer haben. Es ist wirklich, keine Ahnung, es ist eines der besten Spiele der letzten Zeit. Sage ich freiwillig, wie es ist. Tja, hilft nicht. Ja, müssen wir das ein bisschen, ja, wenn wir schon so viele Streams für das Spiel reinhauen, dann müssen wir ein paar Cliffhanger ausnutzen. Ist ja klar. Guter Punkt für einen Cliffhanger, Deepcounter, ich habe euch schon gelesen. Dass da unten jetzt anscheinend dann der Punk abgeht. Ja, finde ich auch, ein schöner Wasserfall im Hintergrund, so, jetzt haben wir noch gute 14 Stunden. Nein. Der Herr Deepcounter macht mir den Eindruck, als weiß er ganz genau, wo ich bin. Was schätzt? Wie lange das wir noch brauchen? Also letzten Freitag habt ihr mir was anderes erzählt. Da haben sie gesagt, ja, das ist schon in 6 Stunden machbar, vielleicht 8. Jetzt haben wir mal 2 Stunden gespielt. Hab schon das Gefühl gehabt, dass wir relativ zügig vorankommen. Erst einmal Folgendes, bevor Sie alle wieder noch im Gameplay schleichen. Vielen Dank fürs Zuschauen, Kuss auf die Nuss. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Es ist ein sehr kurzweiliges Spiel. Sehr, sehr, sehr kurzweiliges Spiel. Der Sensi sieht, schreibt Irzer 10 bis 12. Der Icarus schreibt 6 mit Führung. Vielleicht wurde es gebaitet. Ja, gut. Nur gute 7 bis 8 Stunden, wenn du schnell bist. 20%. Leer abhauen. 2 Streams könnten knapp werden, aber 3 safe. Ja, das passt schon. Aus den Antworten, ich kenne euch Pappenheimer ja die meisten. Ihr habt es mir ungefähr 4 Jahre lang erzählt, dass wir bei der Last of Us bloß bei 20% sind und dabei waren wir knapp durch. Und eventuell kann ich mittlerweile ja nachschauen, selber. So einfach zum Schauen, so wann ist er bei der Ayahuasca-Session jemand bei einem wirklichen Playthrough, dann kann ich ungefähr schauen, wo ich bin. Ich lasse mich natürlich nicht spoilern, ist ja klar. Das war ein totaler Schwachsinn, ich mag auch selber wissen. Und ich finde es ganz spannend. Also es ist eben, momentan ist noch nicht durchschaubar, was hier los ist. Ich tippe drauf, dass sein Alte schon lang gestorben ist und er sich Vorwürfe macht und dann in den Dschungel gefahren ist und da auf Ayahuasca hängen geblieben ist oder irgend sowas. Schauen wir mal. Ja, wann spielen wir eigentlich Last of Us fertig? Haben wir ja bei 20% Abbruch. Hauptstory durchschnittlich 30 bis 40 Stunden auf dem PC, aber abhängig von der Erkundung und dem Schwierigkeitsgrad. Ich sehe gerade, wir haben ja sogar am Freitag mal kurz nachgeschaut bei How Long to Beat und wirklich nur Story ist, glaube ich, bei 12 Stunden. Und sehr viele Leute haben auch geschrieben in die Kommentare, ich war jetzt noch 11 Stunden fertig. Und ja, kriegen wir schon. 6 mit Führung, das genau passen. Weil dann haben wir nämlich noch einen Stream unter der Woche, das machen wir auch, hätte ich gesagt, nächsten Mittwoch, nächsten Montag spielen wir ein anderes Spiel. Was wir da spielen, weiß ich noch nicht, aber der YBO, ich weiß nicht, ob er heute da ist, kann sich schon einmal auf eine Frage von mir vorbereiten, dann weiß er vielleicht, was gemeint ist. Möglicherweise fangen wir am Montag mit den Shrouded an und schauen wir uns das einmal an. Unter anderem, weil die Mom gesagt hat, das glaube ich, schaut cool aus, das soll jetzt damit tun. Ich habe in der Story über 80 Stunden versenkt. Komm, es ist ja gleich vorbei, das kann ich schon verstehen. Wenn du wirklich baust, vielleicht auch im Koop und da lang baust und Lager aufbaust und alles sammelst in der Umgebung und so, das kann ich mir schon gut vorstellen, dass da 80 Stunden gleich fort sind. Das glaube ich. Leute, jetzt hört halt auf mit einem Gottes Willen, Herr Wulfric, die habe ich auch schon wieder ein bisschen Kruzifix. Fangen wir beim Wulfric an. Herr Wulfric, merci. Also das Buch hieß Spirits of Amazonia, das ist die Vorgeschichte und ein anderer Spielmodi, die du spielen kannst. Dort wird das Buch erklärt. Also ist deine Vermutung mit Mias Tod haltlos. Das spoilert mich halt nicht so. Spoilert's mich halt nicht. Warum kann man das nicht lassen? Lass mich halt in meinem Glauben. Jetzt weiß ich, dass es nicht tot ist. Das macht für mich wieder Herz auf. Schluss damit. Schluss!
Merci dir für den Zehner. Nicht für Spoilern. Zitronenbaum, Birger, nächste Woche Freitag, eigentlich Menace Release Stream, ab in Nachschaussquad erstmal. Ich hab gar nicht gewusst, gibt es nächsten Freitag. Das muss ich mir überlegen. Weil Freitag eigentlich die nächsten 2 Wochen oder die nächsten 2 Mal für Green Hell reserviert sind, dass wir es fertig kriegen. Da haben wir 3-4 Stunden reines Gameplay und dann haben wir noch 2 Streams und dann haben wir fertig. Habe ich so die Einschätzung jetzt. Ich habe 3 große Lagerplätze gehabt, in denen ich den ganzen Dschungel erkundet gehabt habe. Ja, wenn man da Bock drauf hat, warum nicht? Es ist wirklich ich habe jetzt nicht so viele Survival-Spiele gespielt, das muss man vielleicht auch mal sagen, aber ich habe halt einfach über 10 Jahre lang gar keine Survival-Spiele mehr gespielt, weil ich so den Eindruck habe, es ist alles das Gleiche. Aber das hier, Green Hell, hat mich richtig abgeholt. Das war richtig nice. Wahrscheinlich, weil es auch eine wirkliche Challenge ist am Anfang. Selbst mit Chat, hey, du musst das tun, verreckst du alle 20 Minuten. Und das gehört dazu so, das ist part of the game. Aber wenn du dann einmal drin bist und du checkst Steuerung und du checkst, was brauchst, wann, wie, wo, dann ist es echt cool. Man kommt mal wieder Raft. Ich fürchte, Raft werden wir nicht mehr zum Gesicht kriegen. Genauso das krasse Gegenteil ist Raft, das hat mich überhaupt nicht erwischt. Keine Ahnung. Da habe ich sofort wieder das Gefühl von, das ist genau dasselbe 0815 Kack-Survival-Spiel, das ich schon 1000-mal gesehen habe. In anderen Varianten, so irgendwie. Vielleicht will ich ja, dass du das nun glaubst. Vielleicht kommt mir als Zombie wieder. Ja, Hebel Freak. Nein, du hast nicht. Kannst du dir einmal das Game Mimesis anschauen? Ich denke, das wäre ein gutes Game für den Stream. Das hat mir letztes Mal schon geschrieben. Habe ich auf der Wishlist. Der Quirin schreibt. Ja, kurze Frage. Hast du den Trailer zu Let Loose Vietnam schon gesehen? Ja, habe ich schon. Weiß nicht, ob mir Let Loose noch mehr anstickt. Es ist auch wieder online Multiplayer Competitive Shooter und ich habe keinen Bock mehr drauf. Ich glaube nicht, dass ich zu alt bin. Ja, doch. Also, was Skills angeht, bin ich mit Sicherheit zu alt. Über was ich und der Flash nachgedacht haben in den letzten 2 Wochen, das muss ich jetzt kurz einmal schnell in die Runde fragen. Jetzt tue ich da mal schnell auf Speichern und Verlassen. Und dann schauen wir uns den Blizzard-Trailer an, dann unterhalten wir uns da mal noch kurz drüber, weil eventuell, jetzt hätte ich fast gesagt, gibt es morgen in der Früh einen Stream, aber das ist eigentlich unmöglich, weil es ist halt mitten in der Früh. Das sehen wir jetzt dann gleich. Also, pass mir auf, folgende Frage. Wie viele Leute da herin spielen aktiv Counter-Strike 2? 6 mit der Führung klingt irgendwie strange. Ich habe euch schon verstanden vorher. Der Dev-Counter, bin dann raus und im Fußball bis zum nächsten. Herr Dev-Counter, es war mir ein Fest. Vielen Dank für die Unterstützung. Selbstverständlich auch an den Herrn Cartoon und an die ganzen anderen. Aber irgendwie habe ich mich heute auf den Dev-Counter konzentriert. Das klang mir alles am besten. Na, jetzt öfters die Woche. Nee, seit wann gibt es 2? Counter-Strike 1.2. Nein, CSGO 2? Was sagt man nicht mittlerweile so dazu? Ist ja wurscht. Wer spielt das aktuelle Counter-Strike? Da müssen wir fast eine Umfrage machen. Es war jetzt wirklich toll. Das meine ich jetzt ausnahmsweise mal ernst. Wenn jetzt da wirklich bloß Leute Ja und Nein drucken, die wirklich spulen oder nicht spulen. Ich mein's gut mit euch. Überlegt euch gut, ob ihr jetzt da einen Scheiß klickt. Weil wenn es jetzt da einen Scheiß klickt, dann wird's nichts. Counter-Strike? Fragezeichen. Und da machen wir jetzt 3 Umfragen. Spielst du Counter-Strike? Ja. Regelmäßig? Ja. Mal gespielt, aber nicht oft. Nein. Option noch hinzufügen? Nein, auf keinen Fall. Umfrage starten. Umfrage ist im Chat. Das hätte ich eigentlich schon ein bisschen früher machen sollen. Jetzt sind schon wieder 250 Leute davor, aber ist ja wurscht. Ist wurscht, dass es ein grobes Bild gibt. Umfrage ist drin. Das wird die da nicht angezeigt. Da ist drin. Ihr könnt, wer das noch nicht gemacht hat, im Chat irgendwo aufmachen und dann kannst du da abstimmen. Ja, regelmäßig 4. 4 von 100 Leute. 6 von 120. Gut, ja, mal gespielt, aber nicht oft. Ja, regelmäßig haben wirklich so wenig. Jetzt haben wir 5% von 140, 150. Da darf ich mir jetzt wirklich, hallo an alle Lurker. An alle Lurker, bitte kurz an die Tastatur und die Maus greifen und abstimmen. Das darf mich wirklich interessieren. Spielst du Counter-Strike? Ja, regelmäßig. Ja, mal gespielt, aber nicht oft.
Nein, nein, auf keinen Fall. 5% von knapp 200 Stimmen. Keine 10 Leute spenden es aktiv da herin. Ja, dann fürchte ich aber schlechte Nachricht. Aber danke fürs ehrliche Abstimmen. Danke fürs ehrliche, das ist wichtig. Das ist gar nicht mal so unwichtig. Die Idee, ich mag da jetzt die Idee nicht schon vorher wieder verzeihen, weil sonst drucken die Leute wieder auf, ja, regelmäßig, obwohl es gar nicht regelmäßig spenden und fangen dann das Trenzen an, wenn drüber gefahren wird. Lurker hat abgestimmt. Dankeschön. Was ist ein Lurker? Ja, Buddy Hawk. Ein Lurker ist jemand, der passiv zuschaut. Ich bin zum Beispiel ein Lurker in anderen Streams, wenn ich mir Streams so schaue. Ich bin nie in einem Chat aktiv. Nie. Du wirst mich nie irgendwo in einem Chat was schreiben sehen. Nie. Das ist ein Lurker. Das läuft nebenbei, damit du was hörst, ab und zu mal hinschaust und selber spielst was oder schaust was an oder das was ganz Besonderes. Okay, von 250 Stimmen 4%. Das können wir knicken. Herr Flasch, ich weiß nicht, ob Sie noch anwesend sind. Vorher, glaube ich, habe ich mir zwischendrin einen Namen gelesen. Ich fürchte, unsere Idee ist aber auch ein bisschen erbärmlich, dass bloß 250 Leute jetzt da auf Ja oder Nein drucken von 850. Was ist mit euch? Hallo? Hallo? Was ist mit euch? Drück mal! Drück doch jetzt mal! Ich schrei so lange in das Mikrofon, bis du drückst. Druck! Willst du mal den nervigsten Ton auf diesem Planeten hören? Tanate, Lurker hier, so ist brav. Ja, ich sag, manche Lurker, also ein richtiger Lurker, der reagiert ja halt dann nicht. Er klickt vielleicht noch, aber er gibt sich nicht zu sehen. So. Ja, 4% ist Zwing, sauber Zwing. Habe ich jetzt auch mit mehr gerechnet. Das sage ich dir, wie es ist. Da habe ich jetzt nicht mit 4% gerechnet. Und ich fürchte, spielst du Counter-Strike? Ja, mal gespielt, aber nicht oft. Das ist jetzt schwierig zu abschätzen. Wenn man das zusammenzählt, dann sind es so 30%. Das heißt, so gute 80 bis 100 Leute haben es einmal gespielt, oder 80 Leute haben es einmal gespielt, aber nicht oft. Und regelmäßig spielen es 4%. Das sind vielleicht 12 Leute. 15. Gut, es geht ja prozentual. Ich glaube nicht, je länger dass wir warten, dass es noch mehr wird. Ja, dann hilft es nicht. Nein, dann hilft es nicht. Wir haben da dieses Jahr drüber nachdenkt, wir haben letztes Jahr drüber nachdenkt, wir haben vorletztes Jahr drüber nachdenkt. Und jetzt mal denken wir aber so wie beim Schmerzen, aber ich glaube, dass in der Community glaube ich nicht. Frag mich bitte nicht warum, aber ich glaube nicht. Ja, ein Turnier. Community Counter-Strike-Turnier, richtig. Und das muss kein Community Counter-Strike-Turnier nicht bleiben, sondern wirklich ein Counter-Strike-Turnier. Und zwar mit einem Mod-Team, also ich, Flash, wer aus den Mods mitspielen will oder wenn wir uns so noch ins Team holen. Und wenn es in der Community genügend Leute geben hätte, die 5 Leute zusammenkriegen, sie als Team umhalten und so weiter, war der Counter-Strike-Turnier richtig lustig. Das war richtig, richtig lustig. Altmäßig, ja. Da darf uns schon irgendein Blödsinn einfallen. Ich glaube nämlich, wenn man das Counter-Strike ist seit über 25, 26, 27 Jahren das bekannteste Competitive Spiel, das es gibt. Neben StarCraft, Counter-Strike, Dota und LoL. Das sind so für mich die Big Four Competitive-Spiele, die jeder kennt. Warum ist das so? Die Spiele sind meistens, LoL jetzt vielleicht nicht so und Dota auch nicht, aber StarCraft und Counter-Strike sind relativ einfach zum Lernen und relativ einfach zum Verstehen, wenn man zuschaut und zum Verstehen, was passiert. Ja? Oh, da sind 5 gegen 5. Die eine Seite muss eine Bomben platzieren, die andere muss verhindern. Fertig. Das kann ich einem 4-Jährigen erklären. Das glaube ich war ganz geil gewesen zum Zuschauen. Und das war so eine Mischung gewesen aus, ich weiß jetzt nicht, ob ich habe vor das letzte Mal Counter-Strike ernsthaft gespielt vor 10 Jahren. Ich habe schon ein bisschen Spielverständnis, aber halt nicht so, dass es für einen Kommentator klang, glaube ich. Aber vielleicht ist auch gerade das lustig, weil dann wird es ja so laufen.
So war unsere Vorstellung. Das kommt nicht in die normalen Streamzeiten rein, nicht Montag, nicht Mittwoch, sondern wir haben einen Turnierbaum und dann gibt es jeden Sonntagabend Spiele von 8 Uhr bis um 10 Uhr bis fertig sind. Eins, wo ich selber mitspiele, damit ihr mir beim Zocken halt zuschauen könnt, wenn man das sonst auch gewohnt ist. Und ein Spiel, wo zwei andere Teams gegeneinander spielen, die wir mir im Spectator-Mode anschauen und kommentieren. Ich und der Flash. Das war so die Idee gewesen eigentlich. Downloads CS2 goes brrrt. Das sage ich jetzt, wie es ist. Das meine ich nicht besser. Deswegen habe ich es darum gebeten, bitte stimmt so ehrlich ab, wie es geht. Ich habe da ein paar Leute in meinem Team, ich weiß, ich werde nicht mehr mithalten können, weil ich ja gar nicht so viel Bock habe, dass ich da mitspiele, aber ich sag's euch jetzt, wie es ist, ein, zwei Leute, die da mitspielen in meinem Team, die rasieren da herin dann alles. Das ist dann langweilig. Oh, der Flasche ist da, Hako mindestens Faceit Level 10 drunter wirst du von mir zusammengefahren. Wenn jetzt da wahrscheinlich weiß 90% da herin und nicht einmal was Faceit 10 Level 10 heißt und der Rest erst weiß, kann sich dann ungefähr vorstellen, von was für einem Level wir da schmatzen. Und die Spiele sind easy to learn, how to master, deswegen mag ich jetzt nicht dafür sorgen, dass jeder jetzt so, ja, freilich spielen wir damit, und dann fahren wir einfach nur drüber, das ist langweilig. Das ist erstens langweilig, das ist das Letzte und zweitens, ja. Also ich war dabei gewesen. Dann bringt es nichts, über meinen Schatten zum Springen. Nein. Wie Alex, mich kostet nicht mehr. Ich habe seit knapp am Jahr KCS mir gesagt, ich brauche 2 Wochen Bootcamp. Ja, die brauche ich auch. Du musst mich durchs Bootcamp ziehen, was ich mich da ohne, dass ich vorher mit Counter-Strike spiele, in der Turnier einhocke. Aber wir fahren da drüber. Wir können es natürlich auch so machen. Wir machen einen Competitive März. Da gibt es 4 Counter-Strike-Streams. 4. Ihr kennt euch jede Woche, sucht euch hier irgendwelche Leute zusammen aus der Community, wer da gegen uns spielt, ist mir scheißegal und dann wird das Spiel gespielt. Dann fahren wir einmal drüber und nächste Woche sucht euch gefälligst bessere Leute. So lang, bis wir verlieren. Das war eigentlich schon lustig. Ich kann auch nicht auf dem Level mithalten, ich habe mit Sicherheit nicht auf Faceit 10 was verloren. Ganz bestimmt nicht. Aber komplett unfähig bin ich auch nicht. Ich brauche halt auch 2 Wochen Bootcamp und wirklich jeden Tag ein paar Stunden reinzocken, dann darf es schon werden. Ich darf es dafür vielleicht wieder anfassen. In der Tat, das klingt echt lustig. Gell? Ja, aber jetzt dann müssen wir es halt so machen. Das hilft halt nicht. So lange, bis wir verlieren. VIP-Eskorte in Counter-Strike, ja. Also, schon nach offiziellen Turnierregeln. Also ein richtiges Competitive-Spiel. So ein Spiel dauert, Gott, im Himmel liegen wir nicht an, 15 Runden maximal. Außer es sind immer Draw und bist halt mit 2 Unterschieden gewonnen hast, wenn ich mich richtig erinnere, aber soweit weiß ich es auch nicht mehr. Mario Tennis Community oder ein Community-Turnier und die letzten 3 oder so gegen euch. Ach so, ohne Cheaten. Spreng, du bist natürlich ein Spacko. Und dann direkt im ersten Stream verloren. Ja, kann auch passieren. Hey, wenn jetzt da natürlich, du windest, das ist ja das. Ich sitze mir jetzt da her und spucke hier große Töne. Ja, das wenn die richtigen Leute hören, die jetzt vorher da umeinander gelegt haben und sie denken so, ja, mit deiner Umfrau, Scheiße, leck mir am Arsch. Und jetzt halt hören so mit, Moment einmal, was haben wir da? Und dann kämen da, wir haben ja 10, 15 Leute Ring gehabt, die geschrieben haben, ja, sie spielen regelmäßig. Gut, da steht jetzt noch nicht dabei, wie gut das sind. Weil euch Silberhafen, die tue auch ich weg, ohne dass ich vorher 2 Wochen eine Counter-Strike gespielt habe. Aber irgendwie, dann muss man etwas anderes draus machen vielleicht. Einfach. Dann ist das Turnier ist einfach zu krass, keine Ahnung. Dann muss man vielleicht was anderes draus machen. Und das 2 only, natürlich. Das schreibt jeder Flash gerade. Du hast was Wichtiges vergessen, das 2 only. Ja, natürlich. Fahren wir jetzt da nicht um Maps zum Lernen und so weiter und das 2 kennt jeder. Wer das 2 nicht kennt, raus! Das kennt sogar ich noch. Das glaube ich, kann ich auswendig auf dem Zettel aufzeichnen. Wir jetzt seit Acorn Warleg, oh mein Gott. Ich bin bei der Poolparty dabei. Bei mir in meinem Freundeskreis ist aktuell CS2 extrem im Hype. Aktuell wird da von mir eingesuchtelt wie blöd. Ja, für das darf es schon gehen. Also für ein ganzes Turnier, dass wir da wirklich 10, 20 Teams haben, da brauchen wir über 100 Leute. Also ein Team besteht aus 5 Leuten. Hoppala. Und wenn wir da 20 Teams haben, dann brauchen wir halt 100 Leute, die das regelmäßig spielen. Und vor allem
Natürlich, wenn ich die Umfrage jetzt mache, darfst du da mitspielen? Ja, freilich spiele ich da mit. Und dann mache ich da einen Kalender und was weiß ich was, wann die Spiele sind. Ja, du, der Kartoffelkal, der hat keine Zeit nicht gehabt und ja, jetzt weiß ich es auch nicht. Und, aber so, das vielleicht so ummodeln in Richtung, weißt du was, wir haben hier unser Counter-Strike-Team um einmal im Monat spielen wir gegen eine Gruppe aus der Community und fertig. Aber halt wirklich ernsthaft. Also wirklich, da ist dann auch kein Rumgeblödel, sondern da wird rasiert, da wird geschwitzt. Mit random Russen, da wird dann da bin ich dann auch im Schwitzer-Mode, das sage ich, wie es ist. Da bin ich dann schon bemüht. Ja, warum nicht? Das ist eine gute Idee. Probiert es aus, war schon mehr Lebenszeit, das stimmt. Da haben wir schon mal ab und zu einen größeren Scheiß rausgekriegt. Geht so ein Stream über mehrere Runden. Da weiß ich jetzt gerade nicht, wie du meinst. Wie kommst du eigentlich auf CS? Das passt nämlich gar nicht zu dir, ungewohnt. Bruder, ich hab schon Counter-Strike gespielt, da warst du nur in Abrahams Wurstkessel. CS mit WC3-Mode, das waren Zeiten, Schwitzer-Mode, also boom, ich bin dafür. Gibt's die Map Italy noch? Ich habe ehrlich gesagt keine Ahnung. Aber ich glaube, gibt das glaube ich schon noch. Wie kommst du eigentlich auf CS? Nein, so halt einfach. Weil ich mich eigentlich, da haben wir uns irgendwann einmal gefragt, warum habe ich eigentlich noch nie Counter-Strike gestreamt? Noch nie, weil ich es halt privat auch nicht mehr spiele. Schon lange nicht mehr. Aber witzig war's. Valorant, glaube ich, haben wir mal gespielt. Haben wir nicht Valorant mal gestreamt? Das ist im Prinzip das Gleiche, bloß halt mit Fähigkeiten und so Hero-mäßig. Aber das Grundprinzip ist sehr, sehr ähnlich. Es gibt einen Winkler, sei Schanzen als Map, ich weiß, aber deswegen habe ich vorher gerade gesagt, das machen wir ernsthaft. Da wird nicht geblödelt, da wird geschwitzt. Und das tragen wir nicht auch im Träger seiner Drecksbude aus, das Turnier oder diese Runden. Pizzini schreibt, ich hab's mal zur Gaudi mit meinen Jungs gespielt, war hoffnungslos lost und wie mir das erste Russenkind abgelehrt hat, war ich raus wegen Lachkrampf. Ja, das ist der usual Counter-Strike Experience. Also Valorant wäre jetzt zumindest besser. MW3 oder MW2 Turnier, warte ich sofort einmal. ETS 2 Turnier, was ist ein ETS? ETS 2 Turnier, was ist ein ETS? Eurotruck Simulator, bist du besoffen. Alt, fett und langsam, ja, bin ich ja. Ich weiß nicht, wie gut dass ich nur mal wie in Counter-Strike, wenn ich eine Woche oder zwei mal ein bisschen spiele. Kann ich nicht sagen. So ein CS-Turnier war tatsächlich eine super Sache. Das Turnier werden wir nicht hinkriegen. Hey, aber wer weiß, probieren wir es halt mal mit einzelnen Streams. Einzelne Streams gegen euch, also unser Team, da kann dann kommen, wer will, ihr schmeißt euch halt im Discord ab oder was weiß ich, gebt mir Bescheid. Und wenn sie da mehrere Teams finden, dann wird das eingereiht. Und dann spielen wir dagegen, dann erzählt es mir hier beim Zuschauen, war das einigermaßen amüsant und lustig. Und wenn ja, dann machen wir es wieder. Und wenn das irgendwie cool ist, das sind schon mehrere Sachen eskaliert darin, das wissen wir ja, dann machen wir das irgendwann oder halbwegs relativ, entweder auf einen Schlag, ja, das ist jetzt der Counter-Strike, der Noob-Monat, dann wird jeden Montag Counter-Strike gespielt. Und wenn wir 4-mal hintereinander gewinnen, haben wir gewonnen und wenn wir einmal verlieren, habt ihr gewonnen. Und dann nehmen wir wieder was anderes. Und wenn da also vielleicht ein super toller Hype entsteht, wow, das ist voll lustig, dann kommen wir mal über Turnier nachdenken. Ich meine, ich kenne euch Partner immer, ja, wir spielen das erste Mal Counter-Strike, einige finden es ganz witzig und fangen das Counter-Strike-Spielen an. Ich möchte da einen Disclaimer anbringen, ich bin nicht dafür verantwortlich, dass ihr es mit Counter-Strike anfangt und dann nie wieder irgendwas spielt. Das war eine nett gemeinte Vorwarnung, mark my words, überlegt euch das sehr gut. Jetzt mit Counter-Strike anzufangen. Wenn du das noch nie gespielt hast, bloß weil du in dem Team gegen mich spielen möchtest oder sonst was. Don't do Counter-Strike, Kids. Absolut richtig, springe ich. Betriebswirtschaftsprüfung bestanden, ich habe mich jetzt dazu und in Nachschaus gewartet, aber dritt, Big Halle! GZ und 5 Noob-Sekunden, was heißt GZ, das heißt Gratulation. Und lass dir der Höhe schmecken, oder die 15. Und das nächste Retro-Spiel ist dann halt BF2, oder? Counter-Strike ist vielleicht kein Retro-Spiel. Um das mal so kurz einzuwerfen. Counter-Strike ist das meistgespielte Spiel auf Steam. Und das seit Anbeginn der Zeit. Fangt's lieber mit Ligo, da rastet jetzt nicht weniger aus. Das ist dann das zweite. Der Flash zirkt mich durchs Counter-Strike Bootcamp und ich zirke den Flash durchs LOL Bootcamp und dann machen wir ein Aram-Turnier. Das wird gut. Das wird dann richtig gut. Leute, die dann wissen wir, LOL ist schwarz zum Zuschauen, glaube ich.
Das ist nicht easy to learn, weil es so viele verschiedene Helden gibt und wenn du nicht weißt, was los ist, dann rennen da für die auf einem Haufen 10 Leute umeinander und dann blinkt es zweimal und dann leben noch 2 und der Rest hat gewonnen. Das ist schwierig. Aber Counter-Strike versteht jeder. Das kann ich einem 4-Jährigen erklären. Ich wäre dabei im Blobby-Volley-Turnier. Dota kann ich nicht. Ich habe mich immer fern von Dota gehalten, ich weiß nicht warum. Bei Aram bin ich sofort dabei. LOL ist in Solo-Queue schwer zu ertragen, ja, aber nur wenn man in der Elo-Hell festsitzt. Ja, Slagon. Das ist, sag mal, dass du Bronze 3 bist, ohne dass man sagst, dass du Bronze 3 bist. Sprenge warte, ich habe auch schon ewig kein normales LOL mehr gespielt. Sag ich, es ist in den normalen Spielen, vor allem, da ist jetzt gerade erst der Patch gekommen, wo sich extrem viel geändert hat anscheinend. Ich habe keinen Dunst davon. Ja. Das letzte Mal, wo ich Competitive LOL gespielt habe, das war 2012 oder so, oder 13. Ich habe das letzte Mal LOL gespielt, da waren es, glaube ich, 10 oder 20 Chancen. Ja, das darf jetzt so auf 2019 ungefähr. Also nicht 19, sondern 9, 10, 11 ungefähr hingehen. Bronze 3, Iron 1400. Servus, du fragt Manuela. Manuela? Ein Unvorteilhaft das auch. Servus, du frag, war schon lange nicht mehr da im Live. Meine Frage, warum gibt's denn das einfach nicht mehr? Ich bin mir langsam nicht mehr sicher, ob das Troll-Chats sind oder ob das ernst gemeinte Fragen sind. Aber da das jetzt 2 Jahre her ist, muss ich damit rechnen, dass eine Troll-Frage ist. Oder? Das letzte Counter-Strike bei mir war so ein 6er. Ja, ist toll, ja. Nein, ist wirklich ernst? Warum es keinen DayZ-Server mehr gibt? Erstens, unendlich viel Arbeit. Zweitens, hat viel mehr Geld und Zeit und Nerven gekostet, als es gebracht hat. Drittens, das hat sehr viele Leute aus dieser Community ausgegegelt. Gut, sie sind kleine Kinder und führen sich auf wie Vollidioten. Das ist jetzt nicht recht schade drum. Aber das war eigentlich alles, was aus dem DayZ-Sache rausgekommen ist, war alles negativ. Bis auf der Schmied-Bauer Mane. Ansonsten war das so, geht so. Geht so. Und darum gibt es einfach keinen DayZ-Server mehr. Den habe ich ja im Januar schon ausgeschaltet. Was soll Neues mal? Ja, machen wir noch mal Spiel nebenbei, dann machen wir noch einen DayZ-Server, nächste Woche machen wir noch einen Shrouded-Server und dann streamen wir noch 4-mal die Woche und zwar nicht mehr bloß 2 bis 3 Stunden, sondern 8 Stunden und alles wird. Zum Zuschauen war es der Hammer. Das glaube ich sehr gern, aber ihr habt keine Ahnung, was da hinter den Kulissen los war. Und ich mag da auch nicht drüber reden. Sag ich ganz ehrlich. Das war der krasseste Sauer, den ich jemals in meinem Leben erlebt habe und darum tue ich mir das auch nie wieder an. Nie mehr wieder. Wird es nie wieder geben und wird auch nie wieder passieren. So, ich sag's, wie es ist. Wenn DayZ 2 kommt auf der Arma 4 Engine, dann vielleicht irgendwann. Da weiß ich, dass es noch sehr lang hier ist, darum sage ich das sehr leicht, aber einen DayZ-Server werde ich nie wieder machen. Hilft nicht. Das hilft einfach nicht. Das war so kontraproduktiv, das hat mich dermaßen ins Hirn gefickt. Das sage ich auch, wie es ist. Der Monat war die absolute Todeshölle. Das mache ich nicht nochmal. Mir tut es auch leid. Irgendwo, der Gedanke war cool und es war eine Erfahrung, die haben wir jetzt gemacht und in der Regel bin ich jemand, der lernt aus seinen Erfahrungen und dann lässt er das lieber bleiben. Und sagen wir uns auch ehrlich, aus DayZ haben wir die Scheiße rausgezockt. Mag das noch irgendjemand sehen? Meint wirklich, dass da noch irgendwas Lustiges und Besseres passiert, als was schon passiert ist? Seien wir uns ehrlich? Seien wir uns ganz ehrlich, ja, jeder schreit doch nur nach DayZ, weil es eine geile Zeit war. Und das war's auch, nicht falsch verstehen. Aber das wird nicht nochmal so. Das garantiere ich euch, das wird nicht nochmal so. Alles, was passieren wird, ist das ist schon ganz schön langweilig, gell? Jetzt rollt er wieder übers Flugfeld, haben wir schon mal gesehen. Das war jetzt genau 10 Sekunden lustig und dann denkt man sich so, was jetzt? Erinnert euch, das ist wie mit den guten alten Indiana Jones Filmen. Erinnert euch da an die letzten 4 Jahre zurück. Schwelgen Sie in Nostalgie, das war sauwitzig. Schaut euch die alten Streams an. Warum nicht? Und gut ist. Manchmal braucht es keine Fortsetzungen mehr. Und besser wird's nicht mehr. Ich bin mir sicher, ich gehe auch schon mit dem Mindset, wenn ich es nochmal dort heran, ich wollte ja eigentlich Anfang Januar DayZ auspacken. Wie dann der Urlaub vorbei war, nach Weihnachten, habe ich kurz überlegt und denke mir so,
wenn ich schon da sitze und überlege, das mag doch keiner sehen. Ich habe eigentlich auch überhaupt keinen Bock auf das Spiel. Überhaupt nicht. Dann muss euch endlich gehen. Da bin ich mir 100%ig sicher, dass im ersten Stream hier fast wahrscheinlich 2000 Leute reinhocken. Das garantiere ich dir. Die 2000 Leute droppen auf 1200 nach der ersten halben Stunde. Da wagelt man lieber ein Land noch mehr aus. Fun Fact, wenn Birgers Runden-CS Playtime so gut durchhält wie sein Blasen, dann haben wir schon alle verloren. Nochmal. Was? Wenn Birgers Runden-CS Playtime so gut durchhält wie sein Blasen, dann haben wir schon alle verloren. Werner, den verstehe ich nicht. Ich schaue heute noch zum Beispiel die Battle Brody Streams. Das kann man mal wieder spielen. Das ist aber halt. Spielst du auch RTS-Games? Nimmer. Ich war absoluter StarCraft 2-Fan, ich war absoluter Warcraft 3-Fan. Und dann weißt du ungefähr, wie lange das her ist, seit wann ich mich nicht mehr für RTS-Spiele interessiere. Genau, einen dynamischen Ackerboden. Ich sag das, was ist eine. Lustigerweise habe ich mich heute erst mit einem Spätzl drüber unterhalten, wie dermaßen schlechter Landwirtschaftssimulator ist, aber ist ja wurscht. Ich mag nicht schon wieder irgendjemand das Leben zerstören, dass er sein Lieblingsstreamer gesagt hat, sein Lieblingsspiel ist Bullshit. RTS, Herr Grandlabort, ist, ich hoffe es zumindest, Real-Time Strategy Games gemeint. Also Echtzeitstrategiespiele. Sowas wie Command & Conquer, StarCraft, Warcraft. Ich weiß gar nicht, was so aktuelle RTS-Spiele sind. Da gibt es auch einige, da gibt es auch welche von den Ex-Blizzard-Macher, das hat überhaupt nicht gezunden. Eigentlich kann man Total War auch als RTS-Spiel gelten lassen. Ja, die spiele ich schon. Wir werden auf alle Fälle das erste Mal Total War hier im Stream spielen, wenn 40k rauskommt. Also Warhammer 40k, Total War, das ist selbstverständlich wird das gespielt. Also mit volle Kanone. So. Der Binner sagt jetzt was Wichtiges. Du wolltest noch einen Trailer zeigen, dann habt zum Bieseln. Das zeige ich euch jetzt wirklich noch schnell, weil ich verwundert war. Was ist da los? Meine Damen und Herren, Blizzard, habe ich vorher kurz einmal erwähnt. Blizzard hat gestern oder vorgestern, also auf alle Fälle in kurzer Vergangenheit, einen Trailer gepostet, weil Blizzard dieses Jahr 35 Jahre alt wird. Und hat da einen kleinen Nostalgie-Trailer rausgeschissen, den schauen wir uns jetzt an. Blizzard Trailer? Wo ist er denn? Ah ja, dauert bloß 1 Minute 40, ist aber auch scheißegal. Dann schauen wir, die Inhalte sind jetzt nicht verfügbar. Heute fotzen und sperrt das Video ab, weil sonst herscheiß. Tür knarzt und schließt sich. Ja gut, dann wieder komische Untertitel drin, aber ist wurscht. Schauen wir uns einmal schnell an. Es hilft einfach nicht, ich bin mit Blizzard groß geworden, ich habe keine großen Erwartungen, trotzdem mag ich sowas herzeigen, weil sowas interessiert mich auch ganz stark. Über 2 Punkte können wir uns kurz unterhalten. 2 Punkte, die drin sind, interessieren mich einen Scheißdreck. Los geht's! Herr Wolfrick, die habe ich gerade noch gesehen, mehr ist wieder ein Zwiegel. Wie war's mit Dawn of War 4, wenn es rauskommt? Das ist halt eine andere Art von RTS-Game. Das ist mit Basenbau. Das ist wie Warcraft und StarCraft. Und genau das mag ich nicht mehr da, weil das ist da das absolute Beschwitzung. So, Achtung! Bitte lehnen Sie sich zurück, alle Blizzard-Fanboys, alle Diablo-Fans und WoW-Fans. Vielleicht gibt es auch haben wir mehr Hearthstone-Spieler. Das habe ich gespielt, was rausgekommen ist ein bisschen und dann nie wieder. Oder Overwatch-Spieler. Dann ist das richtige Video für euch, falls ihr es noch nicht gesehen habt. Los geht's! Ich werde es einfach einmal durchlaufen lassen und dann können wir mal im Detail kurz ein bisschen schauen. Warte mal kurz, ich glaube, die Qualität ist hier auf 360p. Was ist dies wieder für ein Mist? Lassen wir nochmal zurück, Entschuldigung. Jetzt zackt! The forces of darkness have been soundly defeated. Good old times. Fresh meat. Lieutenant Kerrigan reporting. Everyone forced themselves into their craft. We're just a bunch of geeks. Wenn ich den Trailer von WoW sehe, kriege ich absolute Gänsehaut. TVC, Wrath of the Lich King. Absoluter Peak.
StarCraft 2. Absoluter Peak. Und ab da ging es leider Gottes bergab. Draenor, Dreck. Overwatch hat mich nie so Never angesprochen. accept the world as it appears to be. Dare to see it for what it could be. The Aber craft selbst da that kriege goes ich into Gänsehaut. these games. You Tyrael, cannot manufacture that kind of greatness. It's got to still come from the human heart and the soul. einfach nur geil. Off we go. So, und hier ist der Trailer vorbei. WoW, Diablos, ohne Scheiß, Blizzard hat eine Legacy of Franchises, nachdem sich alle Entwickler auf diesem Planeten die verschissenen Finger schleckern. Jeder, der wohl was mit Computerspielen zum Tun gehabt hat in den letzten 20 Jahren, kennt World of Warcraft. Jeder, der in den letzten 20 Jahren was mit Computerspielen zum Tun hat, kennt Diablo. Jeder, der was zum Tun hat, kennt StarCraft. Bei den anderen drei wird es dann ein bisschen dünner, finde ich. Das eine ist Hearthstone, was ist das vorletzte? Heroes of the Storm. Spät ist noch jemand, gibt es das überhaupt noch? Und Overwatch. Die letzten drei, mit denen bin jetzt nicht so eng. Aber das und StarCraft haben maßgeblich, da habe ich heute mit dem Bertmann schon mal kurz drüber geredet, haben maßgeblich dafür verantwortlich, was ich heute tue. Nämlich da sitzen und immer noch gern Computer spielen. 30 Jahre später. 35, ja, nicht, ja doch 35 Jahre, nein, nicht, mit 4 habe ich noch nicht gespielt. 30 Jahre später. Sagen wir 30 Jahre später oder 32 Jahre später. Angefangen, hier, das ist ein absoluter Nostalgietrip. Ladies and Gentlemen, I am this old. Hier, Lost Vikings von Blizzard. Da unten ist das, ich weiß nicht mehr, wie die Schachtel für Rock'n'Roll Racing ausschaut. Das weiß ich nicht mehr. Aber ich werde nie vergessen, wie ich mir das für ein Super Nintendo bei meinem Pap in Minga ausgeliehen habe mit einem Nachbarn von damals und haben wir übers Wochenende Rock'n'Roll Racing gespielt. Und hab's neben Mario Kart und F-Zero als die 3 besten Rennspiele betitelt jemals. Lost Vikings, super awesome. Da müsste es aber doch eigentlich noch mehr gegeben haben. War nicht, da hat's doch, wie hat denn das geheißen? Da ist das ist da dazwischen, die 6 gar nicht gescheit. Das habe ich nie gespielt. Aber ich weiß, dass es von einer ist. Ich kann es nicht lesen. Wie heißt denn das da? Blizzard ist der Grund, warum ich Grafiker und Comiczeichner geworden bin. Moment mal, du bist Grafiker und Comiczeichner? Kannst du Sci-Fi-Assets zeichnen für Computerspiele? Und was kostet du in der Stunde? Blackthorn hat's geheißen. Sprengi. Wusste gar nicht mehr, dass das von Blizzard war. Genau. Das habe ich auch nie gespielt. Das habe ich auch nicht gewusst. Das war die absolute Anfangszeit von Blizzard. Und dann geht's halt weiter. Bei der Super Nintendo-Zeit, das überspringen wir jetzt ein bisschen, machen wir so. Good old Super Nintendo, so schaut zumindest die amerikanische Version aus. Unsere war ein bisschen, oder ich hoffe, dass ich jetzt keinen Scheiß verzeihe, aber die Ami-Version, die war sehr eckig. Auch die Spiele waren eckig und die haben in unsere PAL-Version nicht reingepasst. Unser Super Nintendo war auch mehr so rund. Da wird sich jeder noch drüber erinnern. So, was haben wir da? Und dann ist es halt richtig losgegangen. Hier, Warcraft 2, Battle.net Edition, steht da oben, inklusive Schachtel. Im Prinzip, ohne Scheiß, die Warcraft war so geil. Warcraft war so geil. Da, wenn du dir die Zeichnungen anschaust, die Konzeptzeichnungen und so weiter, was Lord of the Clans ist, das weiß ich jetzt gerade nicht. Sagt man da sonst noch alles so? Videokassetten, ja Kinder, wir haben früher so Filme angeschaut. Bei den Amis hat es Famicom geheißen. Hat es nicht auch bei den Japanern Famicom geheißen? Bin mir nicht sicher. F-Zero, Mario Kart auf dem Super Nintendo mega meine Kindheit gewesen. Rock'n'Roll Racing war besser wie beide miteinander. Alter, ist das ein PS1-Prototyp, also nur Nintendo machen wollte? Nein, das ist der Super Nintendo, so wie er in die USA ausgeschaut hat. Und hat da halt Super Famicom geheißen. Lord of the Clans war doch das CGI-Ding, wie die Zelda CGI. Stimmt. War das nicht so ein Adventure? War das nicht so ein Point-and-Click-Adventure mit so ganz schlecht zeichnenden Orks und so? Das habe ich nie gespielt, das habe ich erst Jahrzehnte später irgendwann einmal in einem Video gesehen, dass das gegeben hat. Jeder Disput wurde per Mario Kart geregelt, das ist richtig. Bei uns später dann mit GoldenEye und Perfect Dark.
Okay, weiter. Und das, was er hier in den PC reinlässt, ist nicht das Wichtigste, aber eines der wichtigsten Spiele und besten Spiele, die jemals gemacht und erfunden worden sind. Ein Action-RPG namens Diablo. ...1996, Alter. Übrigens das gleiche mit StarCraft. Ich weiß nicht genau, wann StarCraft rausgekommen ist, aber ich glaube 97, glaube ich. Was ist da sonst noch so rundum zu entdecken? Eigentlich nix. Natürlich die typischen Zeitungen. Weißt du, früher hat es kein YouTube gegeben. Selbst wie WoW, oder kommen wir gleich noch dazu, WoW kommt ja gleich, schmeißt man dann noch gleich weiter. Weißt, da hat es noch kein YouTube gegeben. Ah, fuck, Alter, ich bin jetzt da in der 3. Ebene und irgendjemand in dem Raum da drin hat gesagt, oh, fresh meat. Ja, und dann ist er rausgekommen und hat so gemacht, bonk, und ich war tot. Scheiße, was tue ich jetzt? Da war nix mit, ich geh schnell auf YouTube und schau mir einen Guide an, was ich tun muss, sondern da hast du es selber noch herausfinden müssen, ja? Lernen durch Schmerzen. Und dann, in sehr vielen Augen und zu Recht auch irgendwo, ich mir jetzt nicht mehr spielen, sage ich, wie es ist, für das ist mir zu clunky und ich mag die modernen ARPGs einfach lieber. Diablo 3, auch Diablo 4 hat seine Daseinsberechtigung, aber hauptsächlich Path of Exile und vor allem das 2er. Diablo 2. Wird von vielen immer noch, das ist mittlerweile 26 Jahre alt, dieses Scheißding, und wird immer noch angesehen als das beste Action-RPG, das es gibt, jemals gegeben hat und jemals geben wird. Everyone pours themselves into their craft. Und dann kommt ein furchtbar wichtiges Spiel, zumindest in meinem Leben, und das wird ich fahre noch ein wenig weiter. Just a bunch of geeks. Plonk. Und ich meine nicht World of Warcraft. Das auch, aber vorher gab es was anderes. Nämlich Warcraft 3, Reign of Chaos und The Frozen Throne. Frozen Throne. Der Frozen Throne! Sag das einmal ganz oft schnell, da bist du total behindert. Das war das beste Strategiespiel, das ich jemals in meinem Leben gespielt habe. Da kommt kein Command & Conquer hin. Für mich kommt auch kein StarCraft oder StarCraft 2 hin. Warcraft war einfach geil. Das Universum war geil. Die Geschichte war geil. Das mit Matas und der ganze Zeug war so gut. Absoluter Peak hier. Und dann wurden Leben beendet. Mit folgendem. Ich bin bloß um einen Zentimeter weitergefahren. Das da oben ist der Trailer von World of Warcraft Vanilla. Schachtel liegt da, selbige Schachtel steht da oben im Regal. Ist zwar ein bisschen zerfranst, weil das Ding halt einfach 22 Jahre alt ist, aber egal. Wer da erinnert, WoW gespielt? Wer da erinnert, in den 2000ern WoW gespielt? Länger wie eine Stunde. 8 Leute in den Keller und dann Classic und Lord of Destruction bis Hell. Haben wir mehr gemacht. Hier, das dürfen einige sein. Vor allem, weil wir alle relativ gleich alt sind. Wir haben ja relativ alt, haben wir festgestellt, da herin. Da dürfen einige dabei sein, die wenn sie heute für Computerspiele interessieren und jetzt nicht bloß für mich zum Beispiel, ich meine, das gibt es da herin ja auch, dass manche überhaupt nichts mit Computerspielen zum Tor haben, aber schauen sie die so, weil sie Bock haben und weil sie es lustig finden oder unterhaltsam, das ist ja vollkommen wurscht. Aber alle da herin, die so mein Alter haben und sich für Zocken interessieren, haben hier drin verdammt nochmal WoW gespielt. I was there, Gandalf. Nix wird wieder jemals, wie es 2005 war. Nie wieder. 2005, 6 und 7. Ich sage einmal nur so bis 2009, 2010. WoW war absoluter Peak bis Wrath of the Lich King. Und danach war für mich eigentlich dann so, jetzt geht's bergab und zwar steil. Cataclysm war noch ganz okay. Was ziehst du denn für einen Antagonisten nach dem fucking Atas raus? Für mich war die Geschichte da abgeschlossen. Die ich schon verfolgt seit 99, seit Warcraft 3 und so weiter und so fort. Und dann kommt noch Cataclysm, da haben dann das erste Mal auch Daily Quests eingeführt worden und lauter so Behindi-Mechaniken, die das Spiel viel repetitiver machen, wie das in Classic und in Wrath war, finde ich zumindest. Hast die ganze Zeit denselben Scheiß gemacht und da ist dann für mich ein bisschen ab. Ich habe trotzdem jetzt gespielt. Ja, it is what it is. Ich spiele es bis heute. Ich werde am 3. März werden wir auch Midnight spielen. Das werden wir auch mal im Stream spielen. Sage ich euch gleich schon, wie es ist. Und dann werden wir auch wahrscheinlich an einem Freitagabend einmal im Plus machen oder so. Schauen wir mal, kriegen wir schon hin.
WoW hat mich sehr stark beeinflusst. Nicht zur Gaudi hängt da ein Riesendrum Poster, also Warcraft, und das war einfach narrisch. Und was das Allerbeste war, und warum versprüht Classic damals so ein Zauber? Warum? Ganz einfach, damals war das Genre relativ neu. Das war nicht das erste, also WoW hat nicht ein MMO erfunden, sondern da hat es andere Spiele gegeben, wie Ultima Online, glaube ich, war eins. Dark Age of Camelot, das habe ich sogar auch mal gespielt, ich habe überhaupt nichts gecheckt. Ich weiß auch noch, wie ich in WoW Classic nichts gecheckt habe. Ich habe zum Beispiel, was da komische Waffen, da ist so wenig Schaden drauf, aber die ist grün und hat irgendwie 2 Ausdauer. Ja, aber meine graue Waffen hat 2 Schaden mehr. Ja, scheiß drauf, wirf das kleine Ding weg. Und bin dann in irgendwelche Städte reingegangen und hab mir die ganze graue Rüstung gekauft, weil es mehr Rüstung hat. Und lauter so ein Scheiß. Und hat überhaupt nichts gecheckt. Weil, woher denn auch? Und die Classic-Zeit damals war deswegen so. Das kann man nicht beschreiben, wenn man nicht da war. Die hat sich einfach so anders und neu angefühlt. Und da spielen so viele Dinge eine Rolle, warum sie das damals, 2004 glaube ich war Beta, 2005 ist dann rausgekommen und 2006, 2007, 2008 so besonders magisch angefühlt hat damals. Viele Gründe hat das. Nummer 1. Es hat kein YouTube gegeben. Also es hat YouTube gegeben, aber da hast du noch keine Guides gefunden. Du musst unbedingt da hin und das leveln und keine Ahnung. Und im Prinzip hast du das ganze Spiel schon auswendig gewusst, bevor du überhaupt angefangen hast. Das gab's nicht. Du hast die Questtexte lesen müssen. Es hat keine Questmarker gegeben. Ja, geh da hin, drück einen Knopf, geh wieder zurück. Das hat's nicht gegeben. Du hast das Ding selber lesen müssen, du hast dich in der Welt drin verlaufen, weißt du, was nicht gefunden hast. Was passiert dann dadurch automatisch? Wie soll ich sagen? Du setzt dich, nehmen wir Elden Ring als Beispiel. Du setzt dich viel mehr mit der Umgebung auseinander, die zieht viel mehr in das Spiel hinein. Man konnte auf Buffed nachlesen. Das riecht, ich hab gerade, und WoW hat, natürlich, das hat man dann auch oft gemacht. Aber das hat es auch noch nicht ganz am Anfang gegeben. Ja, deswegen ist vor allem die Classic-Zeit, vor allem so die ersten 12 Patches, glaube ich, waren es oder so, bis Molten Core, vielleicht dann nur bis BWL und so, da hat es das noch nicht so gegeben. Ja, da wo jede Mechanik, da musst du das machen, da musst du das machen und so weiter, da hat es sich noch richtig gut. Da war Molten Core noch richtig schwer. Seien wir uns ehrlich, Molten Core besteht aus 2 Mechaniken. Druck einen Knopf, Frostbolt. Und wenn die rote Fläche unter dir kommt, geh einfach auf die Seiten. That's it. Die ganze Ini hat weniger Mechanik, hat so viele Mechaniken wie ein einziger Mob in einem Plus heute. Und deswegen das war ein ganz wichtiger Teil, warum sie das damals so gefühlt hat. Du hast das Spiel ganz anders entdeckt. Heute, ganz ehrlich, Retail, wenn rauskommt, wenn Midnight rauskommt, brauchst du mir nicht erzählen, dass irgendeiner von euch, der noch aktiv spielt, die Questtexte liest. Verzetzt mir doch keinen Scheißdreck, nicht interessiert mich nicht. Ja, annehmen. Und dann schaue ich auf die Map so, da muss ich hin, klick. Da muss ich eine 8-4 da schlagen, ja, je schneller, desto besser. Hauptsache, ich bin Full Level und kann endlich ins Endgame. Das ist weg einfach. Noch dazu, dieses ganze Meta-Min-Maxing-Gehabe hat es damals auch noch nicht gegeben. Selbst mit Guides, also selbst mit WoW-Head-Guides, ist da nicht gesagt worden, du brauchst das Biss-Item, weil halt. Sonst nimmt dir keiner mit. Und heute, wenn du 2 Tage nach Release in einen Dungeon eingehst und einen Fehler machst, weißt du, dass du das erste Mal siehst, wirst du aus der Gruppe rausgeworfen, weil das geht einmal gar nicht, dass du nach 2 Tagen die Scheiße noch nicht auswendig kannst. Und solche Geschichten. Und das ist ein ganz furchtbar großer Teil, warum das damals so bezaubernd war. Furchtbar wichtiger Teil 1. Jetzt brauchen wir furchtbar wichtiger Teil 2, den es heute auch nicht mehr gibt. Zu dem Zeitpunkt, Anfang, Mitte der 2000er, also 2004, 5, 6, da war das Internet generell noch was recht Neues. Ich werde nie vergessen, wie ich das erste Mal gelesen habe davon, wie was, World of Warcraft, hier MMO, was kann man da so tun? Ja, riesige Welt, okay, ja, du kannst da einfach ein Ork sein und dann schmatzt du mit deinem Spezi ab und dann trifft man sie irgendwo auf dieser Riesenwelt und dann stehen wir beide nebeneinander und können wir da rumlaufen und Sachen kaputt. Was? Wir können das da zu 5 Mal? Wir können das zu 20 Mal? Das ist die geilste Scheiße, die ich jemals gehört habe.
Ich mag in meinem Leben nie wieder was anderes tun. Da war das Internet an sich noch was Besonderes, dass ich mein Spezi, mit dem ich da schmatz, im Monitor neben mir umeinander springe, sehe und was da sehe. Das war noch was Nice, das war frisch. Heute ist das 20 Jahre später, ist das nichts Besonderes mehr. Das ist der nächste Zauber der Feier. Das sind für mich die zwei wichtigsten Pfosten. Warum? Oder Pfeiler, die diese Nostalgie und diese Liebe zu Classic so in Tee halten. Weil das Erwachen ist dann meistens ziemlich fix. Wenn man nämlich heutzutage WoW Classic spielt, seien wir uns ehrlich. Wie gut ist Classic wirklich gewesen? Hast du wirklich Bock, nochmal 250 Stunden auf Level 60 zum Grinden? Hast du das? You serious? Ich hab's auch einmal noch gemacht. 2018, wie Classic das erste Mal gekommen ist. Hab ich es auch noch einmal gemacht. Und hab mir dann, Punkt, ich bin Level 60. So, und jetzt halt, was tue ich da eigentlich? Deinstalliert, Abo abgestellt, nie wieder angelangt. So, weiter geht's. Müssen wir fertig werden. Und mal leiser. Ja, natürlich die ersten DLCs, die waren auch noch super geil mit The Burning Crusade. Sind Flugmounts gekommen. Neue 6 Gebiete sind gekommen. Neue Haben wir da neue Klassen gekriegt? Ja, natürlich, das bin ich für Vollidiot. Wir haben Blutelfen und 3 neue gekriegt. Die 2 Seiten, früher hat Allianz-Seite einen Paladin gehabt, die Hordenseite hat einen Schamanen gehabt. Das war eigentlich super cool, dass man sich da entscheiden hat müssen. Und da haben dann Blutelfen einen Paladin gekriegt auf der Hordenseiten und 3 neue haben einen Schamanen gekriegt auf der Ali-Seiten. Und dann natürlich das wahrscheinlich beste Add-on, das sie jemals gemacht haben. Danach ist es nie wieder besser geworden. Außer bei Legion ein bisschen, das hat mir gut gefallen. Legion ist mit Abstand das beste Add-on, das seit Wrath of the Lich King gekommen ist. Und da hast du halt nun mal den Obermacker umgehauen. Da hast du einfach den Obermacker umgehauen. Das darf halt, glaube ich, 2009 oder 2010 gewesen sein. Und dann sieht man es da schon. Und da ist auch StarCraft 2 gekommen. Und StarCraft 2 war wirklich Peak-Shit. StarCraft 2 war so verdammt gut, das ist wirklich anormal. Und jetzt muss ich eine sehr unpopuläre Meinung leider loswerden, das hilft nicht. Da liegt eins meiner Lieblingsspiele in der Mitte drin. So viel Leute, werde ich nie vergessen, so viel Leute haben am Anfang, wie Diablo 3 rausgekommen ist, das Spiel abgesagt. Es war damals eine Scheiße, sagen wir es, wie es ist. Das war sauber schwer und das Auktionshaus und so weiter. Aber was ich Playtime in Diablo 3 habe, ich mag es überhaupt nicht wissen. Ich will es nicht wissen. Ich hab alle Seasons gespielt bis Season 25, glaube ich. Und in jedem Job mindestens, wie viel kann man so, ich habe jede Season dann bloß so 1 bis 2 Wochen gespielt, wie viele Stunden kann man da maximal reinbuttern, wenn man sonst nichts anderes tut? 100. Und habe wahrscheinlich auf jedem Job 100 Stunden und auf die ersten Jobs 4-stellige Zahlen, glaube ich, mit Stunden. Ja. Diablo 2 habe ich wirklich 3. Habe nicht ganz verstanden, warum das so abgesagt worden ist. Weitere WoW-Add-ons. Ich habe damals gemeint, das ist ein April-Scherz, wie es Mists of Pandaria angekündigt haben. Da rennst du mit Pandas umeinander. Da finde ich, hat es dann so angefangen, dass der Greed kickt. Wisst ihr, wie man, ich lese schon viel Leute da herin haben WoW gespielt und wissen, von was ich schmerze. Die anderen, nein, das hilft jetzt nicht. Da hat man das erste Mal gespannt, dass nach Cataclysm, da ist schon der erste Schritt in die Richtung gegangen worden und mit Mists of Pandaria habe ich erst gemeint, das ist ein Aprilscherz und die wollen uns verarschen, war aber dann nicht so. Das ist der ganz klare Schritt in Richtung, da will man den asiatischen Markt erobern, ja, mit Pandas und es schaut ein bisschen chinesisch aus und alles ist so angehaucht und so. Habe ich ehrlich gesagt, um ehrlich zu sein, furchtbar gefunden. Ich habe es zwar auch gespielt, ja, viel sogar, aber es war irgendwie furchtbar, keine Ahnung. Kung Fu Panda in WoW so lächerlich, mit Kata war WoW zu Ende. Es hat seine Daseinsberechtigung, das mit den Pandas. Warum? In Warcraft 3 hat es einen Panda-Helden gegeben, das war irgend so ein Drunken irgendwas Lord, glaube ich, und der war gar nicht mal schlecht, der ist auch von den Pros in die Spiele gespielt worden. Deswegen war es jetzt nicht so weit hergeholt, aber ich finde halt auch, dass das überhaupt nicht zum Setting passt. Das war viel zu verniedlicht und wo das dann die Jahre darauf bis heute hingeführt hat, das sehen wir ja. Früher haben sie Orks, Elfen und keine Ahnung was blutig droschen und umgebracht und heute rollt der Katka in einem pinken Rollstuhl umeinander.
Was soll ich jetzt da noch sagen dazu? Schau dir mal den Trailer von Draenor an. Schau dir mal einfach, jeder, den es interessiert, schau dir mal wieder den Trailer von Wrath of the Lich King an. Schau dir den Trailer von Draenor an, auch wenn Addon ich nicht so geil gefunden habe, aber der Trailer ist geil. Schau dir mal einen Cataclysm-Trailer an, da kriegst du heute noch eine Gänsehaut. Das kann Blizzard. Das kann Blizzard. Selbst der Pandaria-Trailer war gar nicht so schlecht. Kriege ich immer nur so eine Gänsehaut, wenn er am Schluss dann da steht, hat die zwei oder nur einen Menschen verdroschen, tut sie den Bambus auf, schaut da durch sein Ding so durch. Maybe the question is, what is worth fighting for? Und dann kommt er die Mut. Ich kriege eine Gänsehaut davor, wenn ich davon verzeihe. Das ist trotzdem gut gemacht, das Kennens. What is worth fighting for? Und dann riecht er irgendwas und macht so. Das passt nicht in WoW, aber irgendwie haben sie es geschafft. Keine Ahnung. Ja, gut. Hearthstone habe ich nicht lange gespielt. Ich bin nicht so der Kartenspieler, muss ich ganz ehrlich sagen. Wobei es damit offensichtlich einen riesengroßen Erfolg haben. Wer Hearthstone nicht kennt, ich glaube, das kostet noch nicht einmal was. Du musst halt dann Karten kaufen irgendwann, wenn du mitspielen möchtest. Das ist wie Magic the Gathering, wenn das jemand was sagt. Oder Yu-Gi-Oh! Nehmen wir mal das, glaube ich, kennt auch jeder. Overwatch bin ich auch nie so warm geworden. Da war ich, glaube ich, schon zu alt, zu fett und zu langsam. Das ist so schnell und da passieren so viele Sachen und so weiter. Aber es war sehr beliebt. Die Enttäuschung war riesig, als Overwatch 2 angekündigt wurde. Da war erstmal die Begeisterung groß. Als es dann da war wieder mal in die Hosen geschissen. Ja, Legion heute für das beste Add-on, das seit Cataclysm gemacht worden ist, das mit den Artefaktwaffen und so weiter, oder Legendary, waren es Artefaktwaffen oder waren es Legendary Waffen, weiß ich nicht mehr, ist egal. Das hat richtig Spaß gemacht. Das hat richtig, richtig hart Laune gemacht und wenn mich nicht alles täuscht, war das auch die Einführung von M+. Was für mich der Hauptspielmodus in WoW ist. Ich mache eigentlich nichts anderes wie Mythic Dungeons Plus. Und ich glaube, die sind mit Legion gekommen. Kann das sein? Kann das sein, dass er wann hat ein Plus eingeführt worden? Mit Legion erst, gell? Ja, und das taugt mir. Das ist leider Gottes ein bisschen, das ist sehr schwitzig. Ja, also wenn du vorhin mitspielen willst in die ersten 2, 3, 4 Wochen, ist M+ sehr schwitzig, aber genau finde ich, das macht es aus so ein bisschen. Finde ich. Mit Overwatch bin ich nie warm geworden, da kann ich nicht mitreden. Was ich interessant finde, warum liegt denn da nirgendwo Diablo 4? Schauen Sie da Blizzard dafür oder bin ich blind? Ist das da irgendwas aus Diablo 4? Ich habe keine Ahnung, was soll das sein? Soll das eine Lilith-Statue sein? Ich habe keine Ahnung. Und dann war es eh. Was ist denn da auf dem Monitor? Kann jemand das da erkennen, was das da darstellen soll? Was irgendwas mit Blizzard zum tun hat? Wissen wir nicht, gell? Gut, auf alle Fälle, das wollte ich euch einfach sagen. Warum? Weil mich der Trailer auch berührt hat. Das sage ich dir, was ist. Das ist eine nette, schöne Nostalgiefahrt von links nach rechts. Und ich glaube, dass das da jemand herin mit Sicherheit ähnlich sagt. Natürlich nicht alle, das ist mir schon klar. Aber jetzt kommt, was ich euch eigentlich damit sagen wollte. Blizzard hat 4 Streams angekündigt. Und zwar morgen um 9 Uhr in der Früh. Unserer Zeit natürlich. Dann 2, 3 Tage später nochmal einen. 2, 3 Tage später nochmal einen und 2, 3 Tage nochmal schnell einen. Erster Stream, morgen um 9 Uhr in der Früh, geht um World of Warcraft. Der zweite Stream geht über Overwatch. Der dritte Stream geht über Hearthstone. Und der vierte Stream, nächste Woche irgendwann, geht über Diablo. Und man munkelt, dass da Dinge angekündigt werden, von denen wir noch nichts wissen und keiner damit rechnet. Normalerweise her eben nicht zu, aber der Jesse Rocks, der ist sehr Blizzard-nah, hat mehrere NDAs unterschrieben, dass er nicht sagen darf, was kommt. Aber es kommt was und Epsi, womit keiner rechnet. Und vor allem für Diablo-Spiele. Und auf der anderen Seite wird gemunkelt, dass tatsächlich WoW Classic Plus kommt. Also nicht diese Season of Discovery-Kacke, das ist jetzt alles ein bisschen sehr viel Fachbegriff. Es tut mir ein bisschen leid, ich kann nicht alle Begriffe per 5 Minuten erklären. Es gibt ja Season of Discovery, da hat man schon gemunkelt, somit ist das Classic Plus, ist es nicht.
war es irgendwie nicht, ich weiß auch nicht, da ist 2 über den Haufen geworfen worden. Ich möchte, dass Classic einfach weitergeht. Und man munkelt, dass eventuell morgen Classic Plus so kündigt wird. SOD war gut, wieso kacke? Ich bin nicht über Level 25 rausgekommen. Die erste Season habe ich gespielt, da war ich wieder drin, so mit, ja, das ist eine coole Idee, aber dann am Schluss, dann war ich wieder Level 25 und dann bin ich, was waren da der erste Raid, der neu war, da hat es die komische Schildkröten da gegeben. Den habe ich nicht oft gemacht, den bin ich einmal durchgelaufen und dann halt nie wieder. BFD? Scheiße, was war ein BFD? Black Fathom Deeps? Kann es sein? Die Höhlen der Wehklagen auf Deutsch. Tiefschwarze Grotte. Thunder Throne. Ist ja vollkommen wurscht. Auf alle Fälle hat es dann nur eine Raid gegeben. Und da habe ich dasselbe Gefühl wieder gehabt, wie in Classic, wie es 2018 gekommen ist. Ich will Level 60. Dann überlege ich so. Gut, jetzt furchtbar voll. LBRS, Ubers, Libers, Rufflemouth, BBBDB. Kennen auch nur Pro-Gamer. Und da hat man dann denkt so, okay, jetzt Moment mal, für was mache ich das eigentlich? Jetzt bin ich Level 25, dann mache ich die Raids für mein Bissgear, damit ich den gleichen Raid noch schneller machen kann. Und weiß, dass in 2 Monaten oder so das Level Cap auf 40 ankommen wird und ich mit Level 35, ich weiß nicht, ob es so war, sehr wahrscheinlich spätestens das ganze Gear wieder verliere, wo ich jetzt hunderte Stunden einwucht. Ich bin zu alt für den Scheiß, geh weg. Und deswegen darf ich mir ein Classic wünschen mit einer neuen Geschichte. Die geht Classic, wie halt Classic ist, bis Molten Core, vielleicht BWL, vielleicht sogar bis Nax. Vielleicht sogar bis Nax, Kel'Thuzad. Und danach muss es weitergehen. Aber hast du wirklich nochmal Bock für AQ40 die Scheiße da unten zu farmen? 8 Wochen lang? Ich weiß nicht. Das ist ein bisschen aus der Zeit gefallen. Und da ist die Nostalgie einfach größer als wirklich der Spielspaß. Damals haben wir nichts anderes kennt, aber das, wenn man mir heute nochmal genau auf die gleiche Art her scheißt, dann sage ich, Alter, ich darf mir so hart der Classic Plus wünschen. Ich weiß nicht, wie sie es machen. Ich weiß nicht, wie sie es machen müssen, dass ich droh bleibe. Das ist ja nicht mein Problem. Ich bin kein Spieleentwickler. Gut, das stimmt seit 2 Wochen auch nicht mehr so hundertprozentig. Aber ihr wisst schon, was ich meine. Okay, verstehe. Fand halt die Klassenänderungen ganz geil. Tankhexe etc. hatte ich ehrlich gesagt auf Tankjäger gehofft, aber gut. Ich habe die Idee am Anfang auch gut gefunden. Und vor allem, dass nicht alles gleich bekannt war. Ja, da hat man seine Fähigkeiten ja noch suchen müssen. Da hast du keine Quests gekriegt oder sowas. Und das war der Classic Flair. Sachen entdecken. Was weiß ich, da haben wir ja die ersten 2 Wochen oder so, haben ja manche Klassen ihre Fähigkeiten noch überhaupt nicht gefunden gehabt. Die dann völlig absurde Scheiße haben machen müssen, da wo mich fragt, wer kommt denn da drauf? Wer kommt da drauf, dass ich das ausprobiere und am Schluss fällt meine Fähigkeit da raus? Hast du eine Vorstellung, wie groß die Welt ist? Das ist jetzt für Leute, die es nicht kennen, aber der Joachim macht mir den Eindruck, als da das wissen. Ich bin gespannt, was kommt. Ein Classic Plus, da hat mich gefreut, das darf ich wahrscheinlich sogar ausprobieren. Aber alles, was ja angekündigt wird, ich meine, ihr hört vielleicht mein Fanboy-Gelaber auch schon ein bisschen aus. Ich bin mir Vorsicht. Es kommt was von Diablo, was Neues, womit es nicht rechnet. Ja, was denn? Immortal 2. Ist vielleicht, womit keiner rechnet, die kleine Schwester von, es will keiner haben. Möglich ist bei Blizzard alles. Denn niemals vergessen. Wir nehmen den Ausschnitt da von Blizzard, die an diesen Spielen gearbeitet haben. Ist keiner mehr da. Von Blizzard, die an Warcraft 1, 2 und 3 gearbeitet haben. Ist seit 20 Jahren keiner mehr da. Leute, die WoW und Diablo groß gemacht haben. Ist keiner mehr da. Und darum 2010 aufgekauft von Activision und ab dann geht's nur ums Geld. Geld zerstört Kreativität. It is what it is and here we are now. So! Jo, bei Blizzard heute ist Vorsicht geboten. Ja, trotzdem schaue ich es mir gerne an. Also natürlich schaue ich es mir an und wenn es nach einigermaßen was ausschaut, dann ist auch schon wurscht, ob ich einer nochmal einen Zehner ins Maul wirf oder nicht, weil denen Leute habe ich schon so viel Geld heimgetragen, dass es schon wurscht ist. Das wird ausprobiert und wenn es Schrott ist, wird es weggeworfen.
Ich glaube, dass von Blizzard nie wieder was Großes kommt. Ich glaube, dass Diablo 4 gar nicht so unerfolgreich ist. Und gar nicht so unbeliebt ist. Warum? Weil es keine richtige Konkurrenz gibt. Und ich halte sogar Path of Exile 1 und 2 für keine Konkurrenz für Diablo 4, weil Diablo einfach eher das bisschen einfachere Spiel ist, ohne das jetzt besser zu meinen. Das ist einfach ein bisschen casualiger. Und PoE 2 in einer ganz anderen Ebene vorkommt. Sowas wie Starfield könnten sie mal bringen. Kommt da jetzt nicht dann Starfield 2.0? So, warte mal, wann ist Starfield rausgekommen? Vor gefühlt 5 Jahren? Interessiert das die 4 Leute, die es noch spielen? Ja, ich weiß nicht, was sich da wieder denkt wird. Tja, das wollte ich euch sagen. Wenn das interessiert, schaut es mir nach. Einfach noch die Tweets suchen oder einfach Blizzard Stream Schedule oder sowas eingeben. Dann findest du die genauen Daten, wann die Streams stattfinden. Ich denke, das kann doch den einen oder anderen interessieren. No Man's Sky hat es auch geschafft. Ja genau, nennen wir noch 2 Spiele, die sie so gemacht haben wie No Man's Sky. 2. Nur 2. Ich brauche immer noch so einen Knopf mit Grillen zirpen, habe ich schon gesehen. Warte mal, kann ich das so triggern? Hört sich das? Warte mal. Ja, das geht da herin leider nicht. Mit Casual kenne ich mich aus. Ja, Batman, auf die habe ich gewartet. Ich habe ja immer, halt jedes Mal, wenn ich das Wort Casual benutze, habe ich automatisch Batman. Batman im Kopf. Philipp der Flor schreibt, keine Ahnung. Ja, richtig. Das ist absolut No Man's Sky. Mich gefreut es, dass die das so hingekriegt haben. Da war der Shitstorm ja auch riesengroß, 2016 oder so. Und die haben zwar dann ein Jahrzehnt gebraucht, bis das Spiel spielbar war, aber die haben sie rausgerissen, ja. Das ist ein gutes Beispiel dafür, ist aber auch das einzige. Kein anderes Spiel hat das jemals so gemacht. Kein anderes. Mir wundert es ja auch, dass das muss jetzt sterben einfach. Dass das nur Leute spielen, das ist narrisch. Staudi schreibt, eigentlich ist es ein Witz, was Diablo Immortal an Umsatz generiert. Da muss man irgendwie schon sagen, dass Blizzard recht gehabt hat. Ja, das habe ich ja nie in Frage gestellt. Dass ich das ja nicht anders. Ja, das ist eine Multimilliarden-Dollar-Firma, die wollen Geld verdienen. Und seit 15 Jahren geht es um nichts anderes mehr. Da wird bloß noch geschaut, das und das muss so ausschauen, das muss so funktionieren und maximal viel Geld machen. Los. Und wenn alle alten Fans, alle, haben geschrien und gejammert und sich beschwert, sie ziehen trotzdem durch, heute interessiert es keinen mehr. Ist immer das Gleiche. Aber mei, Starfield hat jetzt einen Star Wars Mod, der recht gut sein soll. Haben Bethesda-Spiele nicht alle Mods und sind dann erst richtig gut spielbar. Seien wir uns ehrlich. Schauen wir da mal. So, jetzt gehen wir ins Bett. Meine sehr verehrten Damen und Herren, das war mir ein Fest. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Das war ein sehr schöner, kurzweiliger Mittwochabend, zumindest für mich. Ich hoffe für Sie auch. Wenn es Ihnen nichts ausmacht, würde ich Sie jetzt bitten, auf den Like-Button zu drücken. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die ganzen neuen Mitgliedschaften. Da waren heute einige da. Ich hoffe, ich habe euch nicht totgelabert. It is what it is. Spiel ist auch cool. Spielen wir auf alle Fälle weiter. Was wir nächste Woche dann, das überlege ich mir am Wochenende, wenn ich meinen Rausch ausgeschlafen habe. Denn momentan passieren in meinem privaten Umfeld und sehr engem Umfeld vor allem nur noch narische Sachen, dass ich mich langsam bald gar nicht mehr auskenne. Muss ich mir selber vielleicht einmal ein Herzhalsspam nehmen, weil sonst glaube ich, raste ich einfach irgendwann aus und tue unüberlegte Dinge. Wie die ausschauen, das kann ich jetzt nicht näher beschreiben. Ich hoffe, ich konnte Sie etwas aus der düsteren Realität hinausziehen und Sie hatten Spaß. Vielen Dank fürs Zuschauen. Kuss auf die Nuss. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Vielen Dank für die neuen Mitgliedschaften. Vielen Dank für die Resubs. Vielen Dank für die Donations. Vielen Dank für die ganzen super Eskalations-Donations. Leute, das ist nach wie vor so, das muss nicht sein. Selbstverständlich bedanke ich mich aber dafür. Wenn ich mich jemals nicht dafür bedanke, dann sagt es mir. Dann will ich das hier nicht mehr tun. Okay? So, und jetzt hauen wir volle Kanone rein. Ich wünsche euch vorab ein schönes Wochenende. Wir sehen uns spätestens am Montag um 20 Uhr. Vielleicht mit einem Shrouded, vielleicht noch mit irgendwas anderem, mal kurz dazwischen. Bist Opa geworden. Was? Realität. Und jetzt schleicht es ich muss dermaßen pissen. Alter. Mir hat einen Schwanz schon zweimal zerrissen, ich habe bloß nichts gesagt. Ich habe bloß nichts gesagt. Sehen wir dann schon was mit denen. Vielen Dank, gleich Schluss jetzt mit dem Herzalschund. Ich hätte eigentlich mein Maul halten sollen. Das ist eigentlich gar nicht drüber reden. Vielen Dank.
Ich hab euch auch ganz lieb. Wir sehen uns. Wer noch nicht im Discord ist, Link ist unten in der Beschreibung. Da mache ich jeden Sonntag eine Ankündigung um 20 Uhr, wer das nicht weiß. Und jetzt schleicht euch davor. Haut sie sich hinein! Habe! Ah, guter Tritt. Da bin ich zufrieden. Warte, was haben wir da kurz? Ja, genau, den habe ich heute schon mal hergezeigt. Machen wir noch ein bisschen Werbung. Nicht damit der Sprengi macht ja gar keine Fotos mehr. Eivar. Tschüss dann.